So, schauen wir, ob da was geht. YouTube hängt wieder eine Viertelstunde hängt neu. Müssen wir so tun, als wären wir noch gar nicht da so ab. Weißt du, was wir schon lange nicht mehr gemacht haben? Can you do this? Well, I can. So, jetzt mal so wacht. Can you do this? Nicht mich selber anschreien, hör auf, Birger. Dreimal das Mikro, aber wieso ist denn das eigentlich so laut? Keine Ahnung. Harvey! Ich bin's, Birger! So, aber schau mal aus, Micker, 20 Uhr, heute wird gagelt, Leute. Heute wird so viel gagelt, Leute. Mir kommt's vor, als war das letzte Mal gageln noch nicht so unfassbar lang her. Ich weiß nicht. Ist noch nicht so lang her. Hab ich das Gefühl? Wie geht's euch? Ich weiß es nicht. So, bevor es wieder umeinander eskaliert, scheißt mir die Greets. Schmeiß ihm die Greets raus, Alter. Habe die Ehre an den Sprenger, an den Selbstspieler, an den Bühling, an den Geisellein, an den Maiker, an den Boris Florian, an den Mike, an den Andrea, an den Herr Wintersprenger, an den Schaumi, an den Bernie, an den Thomas, an den Herrn Sattler, an den Herrn Süß, an den Winky, an den Herrn Siegel, an den Herrn Grotzer, an den Herrn Wintersprenger, an den Pudding, an den Danny, an den Bösel, an den Firehunter, an den Herrn Leubel, an den MC Percy. Oder Mac Percy oder wie auch immer, an den Leutnant Dünnschiss, an den Limi, an den Bavarian Player, an die Bayern GmbH und an den ganzen... Auf der Bierbing steht ein kleiner Psoffener, der ist jetzt Bein voll Bierschwott. Ich muss ein bisschen aufpassen, wenn wir einander haben, weil sonst fällt alles so weh. Was ist denn jetzt wieder? Bierbing steht ein kleiner Oh mein Gott, what have I done? der ist jetzt Bein Voll Bierschwott. Geisi, merci für dein Drilling. Servus Bürger, warum speist du nichts? Christoph trifft, weil wir mir halt zeichnen. So schaut's aus, wie wir es jedes Jahr tun. Löwenzepp, merci für dein Zwickel. Habe die Ehre Birgit, der ist Imus aufs T-Shirt, das weiß ich. Ich habe eine ewig lange Liste, die werde ich euch gleich vortragen und dann werden wir uns generell ein bisschen unterhalten. Weedy Gonzales, welcome to the squad und Patrick Brusek, merci für deine 14 Monate. So, Leute, wir schauen mal aus. Der Mike schon wieder, du auf, ich meine, jetzt muss ich mein Handy leiten. Nochmal an alle im Discord, im Mimi-Channel angepinnte Nachricht. Da könnt ihr euch das Ding runterladen als Klingelton oder was weiß ich. Der FCB Simi schreibt, aber der Bob muss drauf. Richtig, steht auch dabei. Ich habe eine sehr lange Liste. Die kann ich mir dann kurz überfliegen, damit sich einmal jeder auskennt. Erst einmal generell, damit sich jeder auskennt, was zur Hölle der mir heute. Erstmal habe ich die Ehre, ich bin's, der Birger. Heute ist Mittag 20 Uhr. Wir haben 5 vor quasi Jahresende. Und wie jedes Jahr, Mike! auf der Bierbing steht ein kleiner Psoffener, der ist jetzt Bein voll Bierschwott. Und schon ist wieder irgendwas umgefallen. Ich weiß nicht was. Oh, mein Pip ist aber gefallen. Das ist nichts. Auf der Bierbing steht ein kleiner Psoffener, der Oh ist Gott, what have I done? What have I done? Mike, merci dir. Andreas, merci dir. Welcome to the squad. Dankeschön. Domi, just mercy as always. Merci für deinen Zwickel. Leute, Dankeschön. Oh Gott, was habe ich mir gedacht dabei? Was hab ich denn aber auch gemeint, was passiert? Sag. So, erst einmal Phase 1 im Hintergrund laufen. Oh, pass auf, da verrückt die ganze Zeit Kamera. Muss die Kamera ein bisschen... schau dir die Wacklerei an. So. Das auf dem Tisch ist nicht so gesund, vor allem wenn die Monitore am Tisch festgemacht sind. Das ist einfach nicht so gesund, das ist der Greenscreen wieder kaputt. Schau. Jetzt geht's wieder. Jetzt ist es wieder besser. So. auf der Bierbing steht ein Ich muss woanders draufhauen. Psoffener, der ist jetzt Bein voll Hauen wir da einmal. auf der Bierbing steht ein kleiner Psoffener, der ist jetzt Bein voll Bierschwott. ist es bei euch eigentlich einigermaßen synchron? Gibt es bei euch einigermaßen synchron auch? Oder klatsche wir so geistig Behinderte gegen einen Takt? So, spätestens ihr Zeit hat auf alle Fälle die Babytöte ausgedient. Jetzt gibt's dann eine Dromme. Zum Umhängen.
Leck. Herr Schütz, Herr RBR, welcome to the squad. Danke dir. Opa, Noob, Stinky Cheese, merci dir. Leute, chills. Ich darf so gerne was erzählen. Was, das ist synchron nur. Das wollte ich hören. Da gibt's, wir brauchen ein Baby-Drummi. Herbert, richtig. Was? Schnellster Lottelkopf, das freut mich ganz. Taschengeld für eine neue Frau für die nächste Box. Mr. 555 Nase, merci dir. Colin, merci wieder 5. Erika! Okay. Auf der Bierbing steht ein kleiner Psoffener. Der ist jetzt Bein voll bis Gott. Wir brauchen ein Baby drum, ich hab's schon gesehen. Mr. Slam, merci für den Fünfer. Einen geilen Stream. Grias aus Kam in der Oberpfalz. Grüß Ausländer, Leute, dankeschön. Welcome to the squad, Mr. Stick, merci dir, Stefan Schütz, RBR, dankeschön, Opa Nase, Colin Slam, danke. Leute, chills, ich brunz mir jetzt schon so ein nach 5 Minuten. Wir haben noch überhaupt nichts da. Also fucking nothing haben wir jetzt überhaupt einmal da. Was wir mir heute deren, ist viel wichtiger. Was wir mir heute deren. Was, das ist voll Sync. Okay, Herr Battlebird, das wollte ich hören. Das ist ja so ein bisschen, das haben wir schon einmal ausprobiert, zu eigene Lieder. Einen Beat mit Klatschen oder sonst was. Das war nie ganz synchron. Und dann sitze ich nämlich im Internet und oute mich als einer von denen Behinderten, die zu blöd haben, gegen Takt, im Takt zum Klatschen. Ich dagegen stehe daneben und denke mir so, ich weiß gar nicht, wie ich gegen Takt klatschen soll. Wir kommen so geistig behindert. Kennst du die Leute? Wenn alle synchron so klatschen, steht immer irgendwo einer, der irgendwie dagegen klatscht. Da wo ich mir denke, so, Alter, weißt du? Auf der Bierbing steht ein kleiner Psoffener, der ist jetzt Bein voll bis Gott. Herr Goethe, merci dir. Ich hab schon gesehen. Also, Pro-Tipp an alle YouTuber und Streamer: irgendeinen behinderten Jingle ausdenken und auf einmal schwappt das Mitglieder einer, wie sonst nicht. Merci dir, Daniel, welcome to the squad. Domi, merci für dein Zwickel. Daffy Duck, merci für den Fünfer. Geiles Musikstück. Das freut mich. Ich feier das A so dermaßen. Ja, ich find's auch lustig, so ist es. Und schau mal, wie OSD halt wieder treibst. Dafür danke ich, du hast. Andi, Erika Squad! Nein, ich finde ja, du musst. Andi, merci für den Euro. Ihr müsst euch einmal vorstellen, es kennen ja nicht alle den Hintergrund. Es kennen ja nicht alle das Erika-Lied. Ich frage mich, was sich die Leute denken, die gar nicht wissen, um was es überhaupt geht. Also diese Dinge so, was ist denn das, Alter? Die einen Hintergrund zu dem originalen Erika-Lied nicht kennen. Das darf mich mal interessieren, was in denen Cap vorgeht. Das darf ich sehr feiern. So, jetzt schauen wir uns einen Heuchert noch an, der gleich noch mit einer Donation kommt. Dann schalten wir mal die Donation Sounds aus. Heute Schluss. Heute jetzt fällt mir sowieso ein. Heute erst hey, recht. Bürger, ich sehe aus wie du, nur mit längeren Bart, kürzeren Haaren und ohne Brille. Punkt und in schöner Haut lachender Smiley mit kaltem Schweiß, Smiley mit Freudentränen, Hashtag hat er nicht gesagt. Hat er nicht gesagt! Ja, noch nie schau. Birger schreibt mir wie Titanic bloß ohne Anik. Was? Mike, merci für deinen Fünfer. So, Ruhe jetzt. So, jetzt Phase 1 Donation Sounds haben wir mal früher aus als sonst, denn Sportzeug-Eiergate, was wir wieder heute machen, kostet nämlich was. Das kostet jedes Jahr was für die Leute, die vielleicht noch nicht so lange dabei sind oder damals nicht dabei waren oder wie auch immer. Das machen wir mir jedes Jahr zu Ende des Jahres, dass wir mir ein wie soll ich sagen, Sandra! Eisbeiß! Merci für den Zwickel, wird Zeit für taubes Nüsschen. Ich bin ein taubes Nüsschen, yeah. Merci dir. So, jetzt lasst es mir erklären. Bittchen, zuhören, aufpassen. Wir spielen heute nichts. Das ist einmal das Erste. Und da habe ich mir vor, das machen wir jetzt schon das 3. Jahr, dass ich selber zeichnet. Die meisten Leute von euch werden meine Merchandise-Sachen kennen. Die meisten Dinge davon, die werden für mich gezeichnet von einem Comiczeichner, der Zeichner vom Trachtman, das ist der Chris, das ist der Gläuber Chris. Ich habe keine Ahnung, ob der heute da ist oder nicht. Ich habe absolut keine Ahnung. Da wird sich sehr viel Mühe gegeben, aber so gut wie er kann ich nicht zeichnen. Ja, der Mann ist halt einfach Comiczeichner. Da brauchen wir nicht rundum diskutieren. Ich meine, ein kompletter Grobmotoriker am Stift bin ich nicht. Berger Max, merci, der Feider oder merci. Christi Malermeister, freue mich aufs neue Shirt, haust da gescheiten Tentakel aus, noch ein Häckli da oben. Grün und Purpur steht auf der Liste. Lese ich euch gleich vor. Aber ich möchte zuerst gerne erklären, um was es überhaupt geht. So.
Aber dann hat man irgendwann einmal so gedacht, so ja, bin ich da schon mal ein bisschen weg vom 0815-Merch. Ja. Mein Merchandise, ich glaube, das wissen auch die meisten, bezieht sich immer auf irgendwelche Insider-Witze in Streams oder in Videos oder dass halt irgendwas Besonderes ist und was halbwegs Einzigartiges ist. Und irgendwann vor 3 Jahren, 2019 glaube ich, bin ich dann einmal auf die Idee gekommen, so, Autogrammkarten, schwierig, aber wie kannst du jetzt da, dass halt Leute einfach was in der Bratz haben, das nicht irgendein x-beliebiger Designer gemacht hat, das er dann in seinen scheiß Online-Shop-Scheiße reinrotzt und dann ist er Mist. Da hat man gedacht, weißt du was? Alle Highlights des Jahres, alle Insider-Witze, alles was so vorgekommen ist, alle Videos, alle und so weiter, zeichnet man lauter ganz kleine Minimotive, so wie es da hinter mir seht. Das ist zum Beispiel der Merchandise-Jahreszusammenfassungs Blablabla von letztes Jahr. Da haben dann so Insider-Witze drauf wie Küstei Bandscheim, der dreiköpfige Affe, die Bumsuff-App, der Gockelmann. Zum Gockelmann muss ich euch dann gleich noch was zeigen, weil sich das Ding wirklich jemand tätowieren hat lassen. Das hat er mir schon vor längerer Zeit geschickt, aber ich wollte einfach auf das jetzt halt warten. Und so weiter und so fort. Und das gibt halt dann ein riesengroßes Wimmelbild, aber und das zeichne ich selber. Ja, das ist quasi wie die ultimative Signatur, die ich irgendwie machen kann. Und das ist in den letzten 2 Jahren gut angekommen und ich glaube, Lüge, das ist alles aus diesem Jahr. Was hab ich? Ja, hab ich mich verschmerzt, sprenge, Entschuldigung, passiert auch einmal. Und das werden wir mir heute machen. Ich hab da mein Tablet, da sieht man sogar noch die Motive von letzten Jahr. Sonst nehme ich das Tablet nicht mehr her, außer zum YouTube-Schauen in der Badwanne. Und das platziere ich mir da her. Und ihr könnt mir zuschauen, wenn ich währenddessen das zeichnet. Und natürlich können wir das gemeinsam erörtern, was da alles drauf soll. Ich habe zwar ewig lange Listen, was so vorgekommen ist. Das hat Press F für Stephanie B., die wirklich das ganze Jahr mitprotokolliert hat. Da war ja schon der Helch drauf. Das stimmt, das stimmt nicht ganz, das ist kein Helch. Hoppala. Ja, bei meinem Klick fällt mir jetzt das Tablet da wie und ist hin. War der Helch letztes Jahr? Nein, der war dieses Jahr in Daisy. Das ist auch kein Helch, nicht, das ist der Hirschsepp. Und der Hirschsepp stammte damals aus The Hunter Call of the Wild. Deswegen ist da schon, also theoretisch kann man quasi, wie soll ich sagen, wie nennt man das? Das einfach nur mehr hernehmen. Und ich verkaufe es euch als nice. Nein, so der wir das natürlich nicht. So, dann Nummer 2. Ich hab das da schon da. Wir können da ja mal umschalten, dann könnt ihr das sehen. Zack, das Bündchen. Ich hoffe, es funktioniert noch. Jawohl. Zauberhaft. Also, das ist, ohne dass mir das auch jemand glaubt und so. Wenn ich da jetzt umeinander schiebe und so, dann könnt ihr mir quasi live am Tablet zuschauen, was ich da so umeinander gagelt. Ja, da sind die ganzen Motive vom letzten Jahr, das ABC-Video, der Apple-Rechner, Moinkbolz, die Visage-Krucke, der Stan aus Monkey Island, die Bumsuff-App, der dreiköpfige Affe, das Preisnice-Video, dann der Dingsheim, der Pixie Hartmann. Dann Weißblaue Karos ist da gekommen, das ist also ein Mikrofon zum Dings. Dann haben wir Minecraft gespielt, wir haben Pizza Connection gespielt, wir haben Resident Evil Nemesis gespielt, Küstei Bandscheim, Dufte war da offensichtlich einmal kurzzeitig ein Begriff. Und der Gockelmann. So, da tue ich euch jetzt schnell ein Battle her, nämlich vom Herrn Maximilian, der sich halt eiskalt tatsächlich, jetzt pass auf, jetzt pass auf, muss ich kurz so eine Monitoraufnahme, pass auf, Obacht. Es hat sich halt wirklich jemand eiskalt den verdammten Gockelmann auf den Hax tätowieren lassen. Press Triple F, das ist, wie soll ich sagen, ich habe ihn mehrmals davor gewarnt, mehrmals. Alles, was ich da sagen kann, ist Shish. Ich weiß nicht, was ich da denkt worden ist. Aber irgendwo finde ich es geil. Ich habe zuerst mal gesagt, ich stich dann. Aber ich habe ihn noch nie tätowiert. Ich glaube, das hätte ich so nicht hingebracht. Das ist echt. Also, das ist echt hart, wenn ich so drüber nachdenke. So, ich habe einfach irgendeinen Scheiß zeichnet. Ein Gockelmann aus Minecraft, deswegen ist er so eckig. Und jemand sticht sich den auf den Haxen auf, ohne Witz. Und der ist gestochen. Also warte mal, da sieht man sogar noch ein bisschen, ja, die offene Wunde quasi durchscheinen, der ist gestochen. Das ist leicht rot rundherum, der ist nicht aufgezeichnet oder aufgedruckt oder irgendein Scheiß, der ist gestochen. Habe ich lachen müssen. Kannst du sagen, was du möchtest. So, jetzt machen wir zu.
machen wir so. Und das ist quasi der Original-Gockelmann da unten. So, passt. Herr Heuchert! Was ist denn da schon wieder los? Beatback-Musik, habe ich schon wieder Leute übersehen. Es tut mir so leid, erst triggert mir die Beatback-Musik. Der Opa ist wohl im Altersheim gelandet oder der Akbar hat beim Scheiß... Was? Da übernimm's ich heute. Stinky Cheese! Der Opa war heute schon da mit dem Stinky Cheese. Hast du nicht aufgepasst? Hast du wieder nicht gescheit aufgepasst? Herr Heuchert, ich weiß nicht, was das wieder soll. Hört's auf mit... gerade heute mit den Donations auf. Ich weiß nicht, warum... Da fliegt mir der Kopf davon, sagst du das? Ich hab gestern 30. Geburtstag gehabt und du kriegst die Geschenke. Schon irgendwie unfair. Also, wenn sie zu deinem 30. plus 20 Euro geschenkt haben, musst du unbedingt Pro-Tipp, nein, Freund zu. Herr Mike, nachträglich alles Gute. Willkommen bei den 30ern und merci für deinen 20er, der ist zu viel. Ja, der Diamantenrahmen ist heute im Sonderangebot. Ich weiß nicht, der spinnt alle, wenn ich den von Hand trigger. So, also, jetzt passt zum Beobachten. Jetzt machen wir da einmal YouTube zu. Dass ich da nicht so viel Kack hab. Was passiert denn eigentlich, wenn ich das zumache? Ah, nix, das ist gut. Ich habe da eine ewig lange Wordliste mit ziemlich vielen Begriffen, die für dieses Jahr, also eigentlich gut's ja, was ist denn da schon wieder eigentlich? Ist das mein Pip oder ist das Tischkanten? Ist das Tischkanten, ja. So, dann habe ich natürlich was vorbereitet. Das zeige ich euch auch noch schnell, bevor wir anfangen, weil ich bin so weit vor meinem Tablet da drücken. Pass auf. Hört man mich nur anständig? Ja, ich glaube schon. Ich muss das Mikrofon ein bisschen auf Zeiten, weil sonst geht da nichts mehr. Ich werde die ganze Zeit so da sitzen. Ja, ich meine, ich muss ja zeichnen. Ich muss ja zeichnen können. Und damit ihr nicht den ganzen Tag meinen Kopf anschauen müsst, habe ich da was vorbereitet. Wie in jedem Haushalt üblich, brauchen wir erstmal ein Panzertape. Okay? So, machen wir so. Okay, so. Machen wir so. Dann pickt man das da so auf, ja, damit nichts passiert. So. Und dann machen wir so. Oh, nein. So. Ist das gut so? Ich sehe es leider nicht. Ich sehe leider nicht, ob das seinen Zweck erfüllt, aber es ist besser wie nichts, okay? So. Leider Gottes habe ich nur einen Schwarz-Weiß-Drucker. Leider Gottes habe ich nur einen Schwarz-Weiß-Drucker, darum Birger in früher. Ja, besser als das Original, passt. So. Okay. So, prepared. Dann lest man mal ein paar Begriffe vor, die wir da so zusammengeschrieben haben. Und zwar, es gilt quasi vom letzten How-to-Schleidern-Video bis heute. Leon Wolf, merci für den Drilling. Opa, merci für den Euro. Herr Bayer, merci für den Fünfer. Servus Birger, also der Gockelmann ist ja 10 von 10, eine geile Idee. Das muss ja jeder selber wissen, wenn er sich das stehen lässt. Merci für den Fünfer. Leon Wolf, ich habe ja schon ein paar Tattoos und die lasse ich mir jetzt überstehen mit Map! Das war der absolute Pro-Gamer-Move. Das, wenn du tust, dann die Zäune. Die Map, die Zäune. Es muss aber die Original-Map aus dem Merch sein. So. So, habe ich mir jetzt meine Haare am Headset festpickt. Warte, ich muss mich besser positionieren. Ich muss da rauf. So. Wahrscheinlich habe ich jetzt dann so einen kreisrunden Haarausfall da herum. Aber, so, das ist gut. Oder? So wenn es ist. Dann ist sehr schön. So, Begrifflichkeiten. Leute, eine Ruhe jetzt. Herr Gottlich, hört auf jetzt mit der Donaterei. Spart euch euer Geld, weil der neue Merch, der kostet, der ist nicht umsonst. Okay? So. Wir produzieren da gerade neuen Merch. Ich produziere quasi gerade euer Weihnachtsgeschenk. Herr Austrian, merci für den Fünfer. Sie heißt heute auch um eine Donau, weil der Sums der 400 Euro Bahn fortgefressen hat. Aubezwack. Hast du wieder da? Alles Lachsufer. Hast den besten Mitgliedersound. Fuck, ist das Beutel geil. Just Mercy. Ich weiß nicht für was Mercy. Ich muss Mercy sagen, Herr Austrian. Merci. 555 KSH, merci für den Euro. So, eine Ruhe ist jetzt halt. Also, Begrifflichkeiten für dieses Jahr. Generell habe ich eine Idee, wie das ganze Motiv ausschauen soll. Es soll nicht, das erste ist, was ich mir überlegt habe, ist, ich bin ziemlicher Fan von dem Merchandise 2019, weil es weiß auf schwarz ist. Irgendwie taugt mir das besser als das bunte vom letzten Jahr. Darum habe ich mir gedacht, weißt du was, zeichne die Dinger doch so, dass es in schwarz-weiß und Farbe gibt. Das ist einmal das erste. Wie wir das machen, zeige ich euch, wenn wir am Zeichnen sind. Nummer 2, das gesamte Motiv soll nicht einfach wieder, wie soll ich sagen, Hochkant-Rechteck sein, sondern das zeichne ich euch dann auf, wie ich es meine. Jetzt Begrifflichkeiten. Cowboy-Hut aus Menschenhaut. Wer weiß, wo das her ist? Was kostet das Merchandise? Es kostet genauso viel wie alle anderen Sachen. Es kommt darauf an, was du halt kaufst. T-Shirts kosten immer 25 Euro, Pullis kosten immer 40 Euro. Das war schon immer so, wird immer so bleiben.
Rimworld! Shahid, Leute wissen's. Der Irrsinn Rainer auf YouTube war verdammt schnell, schaut das so. Jawohl, also, brauchen wir auf alle Fälle mal einen Cowboy aus Menschenhaut. Wie wir das dann zeichnen, weiß ich auch noch nicht. Das entscheidet der Zukunftsbürger in 10 Minuten. Dann, oh, das ist schwierig, weil wir haben nicht viel mit da. Als Arbeitsamt-Logo. Wo kommt das her? Wo liegt das, weiß ich nicht mehr. War halt geil, dass auf dem Rücken auch was ist. Finde so was extrem geil, zum Beispiel Fettbürger auf dem Rücken. Wie geil, das hätte ich auch gern, aber Spreadshirt bietet leider nicht an, mehrere Stellen auf einem T-Shirt zu bedrucken. Entweder vorn oder hinten. Sims? Nein. Ich habe es einmal dazu geschrieben, wir haben ja letztes Jahr am Weihnachten eine Annex-Runde gestartet. Und das Logo von Annex schaut so ein bisschen aus wie das Arbeitsamt-Logo. Dann, Medipack mit Knarre habe ich aufgeschrieben. Und zwar haben wir Cyberpunk gespielt. Ich bin Pro-Gamer. Meine Medipacks machen Schaden. Da muss ich jetzt selber lachen. Ja, Alter, ich bin Pro-Gamer, meine Medipacks machen Schaden. Oder ich bin Pro-Gamer, ich spiele automatisch auf Easy. Warum hinkt jetzt eigentlich da schon wieder... Warum? Was ist denn das da? Warum sagt man jetzt da mal Tischkanten? Ich verstehe die Frage nicht. Tu mir das jetzt gescheit machen da. Birger, tu das einmal gescheit machen jetzt da. So, schaut gut aus. So. Dann, was haben wir noch? Da habe ich mir halt überlegt, dass ein Medipack schießt oder so. Ich weiß es nicht, wir schauen ein Medipack in der Regel. Ich weiß nicht, das überlegen wir uns dann. Dann haben wir irgendwann 100.000 Leute waren, da ich leider Gottes keinen YouTube Silverplay-Button nicht gekriegt, zeichnet man uns halt einfach auf ein Merchandise drauf. Dann, wer weiß denn noch ein GN-Behälter? Sicherheitspumpgun. Ja, die schreiben wir auch mal dazu. Sicherheitspumpgun. Jetzt habe ich da irgendwo umeinander gewischt, oder? Was ist jetzt da? Warum wird denn das schon wieder nicht mehr angezeigt? Mehr? Ah ja, doch, funktioniert schon noch. Günther Norm, Cooking Simulator Pizzeria, jawohl, der Günther Norbert Behälter. Da machen wir einfach so eine Kuchenform oder so und dann schaut einfach der Günther Norbert aus. Wie der dann ausschaut, das weiß ich nicht. Dann haben wir jemand, jetzt pass auf, wer war's denn? Scheiße, wer war's denn? Scheiße, der Depth-Counter. Jemand hat einen Depth-Counter gemacht und ich habe seinen Namen vergessen, weil ich ihn nicht dazu geschrieben habe. Scheiße, wer war denn das? Wer war denn das? Wir brauchen nur Triple F. Triple F! Der Herbert! Herbert, was bist du? Irgendjemand hat mir ein PDF geschickt mit alle Tode des ganzen Jahres. Es sind im Übrigen insgesamt, pass auf, 449 Mal haben wir in die Streams gestorben. Das heißt, wir brauchen wieder Depth. Irgendwie zeichnet man jedes Jahr Depth. Jedes Jahr hauen auf dem Merchandise Depth drauf. Jedes Jahr. Aber es haben ja Zero Depth, das stimmt. Dann müssen wir einen Topf zeichnen mit dem Counter drauf. Schön, merci wieder Euro, der Stream ist jetzt schon wieder zu geil. Ja, aber wir haben ja noch nicht mehr was da. Also ich muss euch auch ein bisschen beruhigen, wenn ich mich jetzt dann konzentriere und versuche wirklich zum Zeichnen. Ich meine, ich möchte dann irgendeinen Scheiß zusammengageln, sondern ich möchte mich wirklich anstrengen. Da ist übrigens die Babytröte. Oder Babytrete, das kann sie, da ist auch ein Babäne. Wer war denn das? Der Schlecki! Der Schlecki war es! Ja, sicherlich war das der Schlecki. Press Triple F in Schlecki, der mir eine ganze PDF zusammengestellt hat, und was für ein Spiel ich wie oft gestorben bin. Schlecki, das müsst ihr nächstes Jahr nicht mehr machen. Ich baue mir jetzt dann in mein Stream Deck einen Counter ein und zähle selber mit. Press Triple F trotzdem. So, dann haben wir natürlich die Nippelklötze, das ist auch klar. Dann haben wir Little Nightmares gespielt, das ist der kleine Typ, da machen wir einfach ein paar Biertüten mit dem Gesicht drauf, passt auch dazu. Dann kommt in meinen Augen die größte Ära des Jahres, die unerwartetste Ära des Jahres und die sehr viel Spaß gemacht hat bis jetzt. Und zwar DayZ. Ich habe mir mal zusammengeschrieben, so einen Grabstein mit Hashtag Lee Gone drauf. Dann ein Buttermesser als Endgegner. Ein Magazin. Ein Map natürlich. Und ein Herr. Wobei der Herr kommt später noch mit A Herr of Spades. Kommen wir später dazu. Dann ein Ohrwaschel, das gemacht. Wer weiß, wo das hier ist? Wer weiß, wo das hier ist? Snooze Penny! Habe die Ehre, ich möchte mich noch dekarden wieder mal, by the way, ist das 4000 km/h Kickerl. Der ist auch drauf, kommt gleich. Mein Tinnitus, absolut korrekt. Den übrigens, der kickt wieder.
Ich habe so ein bisschen das Gefühl, das hängt mit Sommer, Winter zusammen. Im Sommer hat man gar nichts mehr gefeiert. Jetzt, was wieder kälter wird, keine Ahnung, hat das irgendwas mit Druck zum tun, Luftdruck oder was weiß ich. Der kickt momentan wieder hart. Also der wird mir wahrscheinlich mein Leben lang bleiben. Da bin ich ja sehr, da freue ich mich natürlich, dass der mein Leben lang bleibt. Aber es hilft auch nicht, was soll ich machen? Über den Tag übergeht's, in der Nacht ist es ganz schlimm. Druck habe ich auch. Gickaldieb. Rest in Peace, Mr. Headphone-User. Mr. Tinnitus ist richtig. Herr Heuchert, merci für den Fünfer. Hey Birger, hast du schon mit Green Hell gesagt? Nein. Oder würdest du das mal im Stream spielen? Eventuell. Wenn nicht, dann muss ich die mit Geld zu werfen, bis das war's. Können wir mal, da muss man nicht mit Geld zu schmerzen. Wenn die Spiele ausgängen, was definitiv Anfang nächsten Jahres passieren wird, können wir uns schon mal drüber unterhalten. Herr Heuchert, merci dir. Fabian, welcome to the squad. Was, er ist gekommen, um zu bleiben. Wie schaut es mit dem Handpanzer aus? Kind alles noch. Der Handpanzer, ja, theoretisch kennen ja die Inhalte, Bonsai, merci wieder entwickelt. Theoretisch kennen ja die Inhalte aus dem How-to-Schleidern-Video, das ja zu dem Zeitpunkt nicht, da habe ich ja noch nicht gewusst, was für ein Witz kommt gut an und was nicht, oder was entwickelt sich zu einem Running Gag und was nicht, ist noch nicht auf dem Merch da drauf verletzt, sondern der kommt dann halt auf das Jahr drauf. Machen wir Handpanzer. Natürlich machen wir einen Handpanzer, und das ist eine Frage. Dann, ein Waschbär. Wo ist der Waschbär her? Ich möchte einen Waschbär haben. Es ist kein Biergermerch, wenn kein Viech drauf ist. Wo ist der Waschbär her? Es ist schon halb 9, wir haben noch nichts gezeichnet. Progress-Bierger. Der Rocket? Nein. Noch nicht, wenn wir Dings gespielt haben, der Bellinger war es mit Super Seducer natürlich. Dann haben wir ein paar Videos gemacht dieses Jahr. Zwar auch nicht ein Teufel, aber das ist auch schon seit 3 Jahren so, dass ich nicht mehr so viele Videos mache, weil es mir halt einfach nicht mehr so bockt, wie das mal vor 3 Jahren war. Ein Fernsehkasten, wo ist der her? Der 4000 km/h Gickel, das weiß jeder, wo der her ist. Dann ein Bier in einem Weinglasl, dann brauchen wir ein Facke und vor allem sein Knack. Dann brauchen wir einen Hitler mit Anime-Augen. Da werde ich allerdings ein Spinn zeichnen und nicht einen Hitler, weil sonst weiß ich auch nicht, wer möchte schon einen Hitler auf seinem Merchandise drauf haben, ich nicht. Und dann eine Waschmaschine mit Arm und der Handpanzer. Dann brauchen wir eine Horny Bonk. Naja, das ist zu weit hergeholt, das wird keiner wissen, was das für einen Hintergrund hat. Wer kann sich nur an 1. April erinnern? Im Zusammenhang mit Horny Bonk. Das Fucking Knack ist aus Resident Evil 8. Nee, das ist aus How to Pull Pork. Der Bunker muss auch drauf. Ein Bunker kann man auch mal, ja. Ein Warhammer-Logo, ja, da hätte ich, das steht auch drauf, da hätte ich einen, so der OnlyFans-Zeig. Ja, wenigstens einer! Herr Leubel, Hammer. Dann haben wir das Traumtelefon. Das haben wir zwar nie gekauft, aber das Traumtelefon hat uns einen Monat lang begleitet. Und ja. Dann haben wir einen pinken Panzer für World of Tanks und Erika. Da weiß ich nicht, wie wir das machen. Einen pinken Panzer und einen Handpanzer, 2 Panzer. Ich weiß, wir haben ja diese ziemlich viele Panzer gefangen, gell? Kruzifix. Dann haben wir einen Upload-Filter. Dann haben wir Resident Evil, selbstverständlich. Da haben wir, was ist denn am meisten hängen geblieben in Resident Evil? Ich finde Lady Dimitrescu. Ja, also brauchen wir irgendeine Tussi mit einem riesengroßen Hut, mit so einem UFO-Hut und sichere Titten. Ja, ist leider Gottes T-Shirt wieder ab 18. Machen wir einfach einen pinken Handpanzer. So schaut's aus. Granti! Handpanzer let loose! Merci, Granti. Dann haben wir, was haben wir noch? Dann haben wir haben mit einem Hunter gespielt, mit einem Jagdhund. Ein Jagdhund vielleicht, schauen wir mal. Dann ein Pirat. Wissen wir, haben wir auch bloß einmal gespielt, aber ist egal. Dann eine Hantel. Wir haben einmal Sportwochen eingeführt. Könnt ihr euch an diesen erinnern? Ein Hantel oder irgend sowas. Handpanzer mit Farbverlauf ins Pinke. Ein Bulldog. Den Bulldog haben wir dieses Jahr noch nicht gefahren. Werden wir aber wahrscheinlich noch. Und zwar ziemlich sicher am Montag. Wahrscheinlich kommt der einer dazu. Wer weiß, was am Montag alles passiert und nur zusätzlich auf das T-Shirt drauf muss. Dann, die Bürgerin, habe ich ein Fragezeichen nie geschrieben. Weißt du nicht? Die Bürgerin, mit der habe ich ja nach der Sommerpause A Way Out gespielt. Weiß nicht, was man da noch brauchen kann. Weiß nicht. Dann haben wir Rote Rakete und den Anus Intruder V2. Wo ist das hier? Transportfieber haben wir auch gehabt. Ein kleiner Flieger, ja, schreiben wir mal dazu.
Flieger, Transportfieber, Transportfieber steht nämlich noch gar nicht draus. Das Raketenspiel, Kerbal Space Program, selbstverständlich. Opa, jetzt einmal mit der Donaterei auf, wie kann ich das dauert sonst noch ewig? Was, machst du einen Hansgette Flammenwerfer oder schottische, der schottische Zweihänder. Ja, guter Punkt, schottischer Zweihänder, das ist ein guter. Schottischer Zweihänder. Also ich habe jetzt schon über 30 Begriffe und 30 kleine Beutel, die ich da zeichnen muss. Das kriegen wir mir in 2 Streams niemals hin. Da sehe ich mich schon das ganze Wochenende sitzen und das ganze nächste Wochenende nochmal sitzen, bis dann fertig ist. Und dann schauen wir mal. Ich lasse euch das natürlich wissen. Das Ganze wird wieder mit einem absoluten Nivea-Video veröffentlicht. Selbstverständlich, wie jedes Jahr. Und ab dann gibt es. Anfang Dezember. Wahrscheinlich im ersten Adventswochenende oder irgendwie so. Hauptmann, merci für den Fünfer. Birger sagt mal dem Mortuary Assistant. Soll ja angeblich das gruseligste Game ever sein. Und grüßt drollige Mollige von mir. Hauptmann, das muss ich mir anschauen, das kenne ich nicht. Waffeltrage, World of Tanks jagt, wirst vor der Community davon fast. Das wird vielleicht ein bisschen viel auf einem Beutel, ein bisschen schwierig. Fabian! Bunker mit Schildi Stinky Cheese. Ich sag jetzt mal, dass da der Stinky Cheese nicht auf meinem Mist gewachsen ist, weiß ich und immer noch keinen Hintergrund nicht verstanden habe mit dem Stinky Cheese. Weiß ich nicht. Fabian, merci dir. Hört jetzt auf mit der scheiß Donaterei, spart sie euch und dann kauft ihr halt wenig ein T-Shirt davon oder was weiß ich nicht. Da habt ihr sogar noch was davon. So, sind wir immer noch nicht fertig. Dann haben wir Grün und Purpur. Grün und Purpur. Wir werden die Weltherrschaft an uns reißen. Ihr hört einfach nicht auf, gell. Hier machen wir ein Video über Max Grünzinger Memes. Nein. Haut's da ein Gipfel auf den Kopf? Nein, mag ich nicht. Nichts gegen Grünzinger Max, aber ich glaube nicht, dass der umreißt oder umrissen hat, was da passiert um ihn. Der ist ein bisschen lost, glaube ich. Ist ein Brackel von Typ, arbeitet seinen Arsch ab, das meine ich nicht, aber ich glaube nicht, dass der so recht weiß, was da im Internet passiert. Ich weiß es nicht. Day of the Tentacle, best game ever, müsste extrem machen, wenigstens einer mit Ahnung. Muffengraf, gibt es das 2020-Shirt noch? Ja, es gibt alle Shirts aus der Vergangenheit. Weil war auch dumm, wenn ich die offline nehme. Warum? Können wir drin lassen. Der Holger schreibt, bitte Birger, rasier dich nie wieder. Hab neulich ein Let's Play von dir gesehen von 2015 von Resident Evil 2 Revelations ohne Schnörres und ohne Brille, ist ja furchtbar. Ja, das ist ja 6 Jahre her. Beziehungsweise 7 Jahre her. Da war ich halt auch noch jung. Verlorener Loot haben wir schon. Also das Magazin haben wir auf alle Fälle. Wer ist der Grünzinger Max? Es gibt tatsächlich noch Leute, die ihn nicht kennen. Nein, ein Bunker mit den Scharfschützen. Was mit der Scharfschützenkröte? Was waren die Scharfschützenkröte? Da war er noch so jung, da hat er noch keinen Bartwuchs gehabt. Ne? Da hab ich mir den Arsch ins Gesicht gepickt. Oh, ja stimmt, wir haben Drittelplatten aus TikTok. Das ist eine gute. Wer war das? Die Beckel. Das ist eine gute, den habe ich nicht drauf. Habe ich lustig gefunden, ne? Habe ich mich selber gefeiert dafür für den Witz mit der Rüttelplatten. Wer nicht weiß, um was das geht, schaut mal in meinen Kanal ein. Rüttelplatte aus TikTok. So, dann haben wir noch einen Space Marine. Dann habe ich noch dazu geschrieben, einen Pinsel und Trockenbürsten, ganz wichtig. Opa, ich reagiere jetzt nicht mehr auf Donations, weil wir nicht vorwärts kommen. Opa, merci dir. Ein Space Marine. Für unsere 2 bis jetzt, da kommen noch mehrere, da bin ich mir ziemlich sicher, aber momentan hat für mich der Hype so ein bisschen abgelassen mit der Warhammer-Bastelei und so weiter und so fort. Dann haben wir Alex durchgespielt, da hätte ich an den Jeff gedacht. Jeff, wer heißt Jeff? An diesen komischen Krüppel, wie ich den zeichnen soll, das weiß kein Mensch nicht, aber das wird schon irgendein Kichelviech werden, das geht dann in die ganzen anderen Beutel schon unter, das fällt kaum auf. Dann, selbstverständlich, eine Leinwand mit dem Originalgemälde von Bob Lost und eine Tube Weiß-Delays. Dann haben wir noch einen Jimmy sein Baseballschläger und das Geistertelefon. Dann habe ich noch einen Helch of Spades, was einfach eine Spielkarte mit einem, was haben denn Spades überhaupt? Pick. Mit Picks und einem Helch drauf. Deswegen weiß ich nicht, ob man das in Daisieren Helch malen oder auf die Karten einfach drauf. Und eine Liste mit den Mimikinis des ganzen Jahres. Wir können hier nur einen Mimi-Montag vergessen. Noch keiner hat einen Mimi-Montag erwähnt. Den haben wir auch dieses Jahr eingeführt. Der hat mir aus dem Motivationsloch Anfang des Jahres rausgerissen. Super awesome. Was? Spenden und sagen wegen dem Telefon von @dead@night. Andrea Heitzinger, das ist kein Satz, ich weiß nicht, was man sagen möchte. Annegret! Haben wir mit Annegret, wir haben dann auch noch einzelne Hashtags und so weiter, die wir dazwischen einbauen und so weiter. Also das wird ein riesengroßes Wimmelbild. So, und jetzt sollte man langsam mal anfangen, irgendwas zum Zeichnen. Was euch ich jetzt erst einmal zeige. Jetzt tue ich mir das da her. Versteht ihr mich noch gescheit? Versteht ihr mich noch anständig? Ich hoffe.
Ja? Also ich werde jetzt auf alle Fälle dann diese Position einnehmen, weil ich kann mein Mikrofon da nicht gescheit umdrehen. So. Das sind ein 40 Battle. Das sind nochmal doppelt so viel. Da 41 Zeichnungen waren es letztes Jahr. Ich habe da also einen lustigen Stift. Bla bla bla. Und jetzt machen wir da einmal auf und schauen wir mal, das sind doch niemals 41 Zeichnungen, sind's das? Ja gut, da ist auch das Birger-Logo natürlich dabei. Ist da jetzt Motiv drauf? Ich glaube schon. Oh, der zerbrochene Dings. Und ein paar Hashtags. Und natürlich der Foodlab bei Franz, der ist auch wichtig. Granti, merci dir. Der Senf darf nicht fehlen. Wenn, dann darf der Föhn nicht Senf. Geistertelefon steht schon drauf. Also wir haben auch haufenweise Zeug. Jetzt zeige ich euch erst einmal, wie ich mir generell... Ihr habt's quasi mitten in der Konzeptionsphase dabei, wie ich hergehe und mache so diesen Merchandise. Das haben wir sonst normalerweise nicht gemacht, dass ich herzeige, wie ich das plane oder wenn ich überhaupt irgendwas plane. Da brauchen wir jetzt mal ein Poster im Hochformat. So, dann schaut das Ganze so aus und dann kann ich da so einer gageln. Wunderschöne Sache, oder? Ich glaube schon. Aber ich werd dann wahrscheinlich... Passt das so? Ja, ihr seht schon was. Ich rucke ein wenig da so um. Ja, damit sie mehr seht. Und ich muss auch da irgendwie mein Hand auflegen. Und da steht der Monitor rein. Mein Gott, Birger, überhaupt kein, du hast da hinten vorne keinen Platz nicht. Das ist ein totaler Schmander. So, machen wir so. Jetzt haben wir einen Platz. Jetzt haben wir einen Platz. Schau ich das so. Aber jetzt kann ich den Chat nicht mehr lesen. Das gefällt mir nicht. Aber das ist der Bauwagen-Remix. Ah, das ist übrigens Los Brutalos, was da im Hintergrund läuft. Bitte, liebe Los Brutalos, bitte nicht striken oder sonst was das selber ist. Beatback Music, ja, stimmt. So. Also, jetzt pass auf, da kann man natürlich rückgängig machen und so weiter. Wir haben jetzt da, kann man größer und kleiner ziehen, lalelu, haben wir so, das ist so das Format, das Ding, das Motiv dann da hervorne ausfüllen soll. Ich bin Fan von Hochformat, weil einfach, wie soll ich sagen, ist auch das sieht man auch am Vollbier-Squad-Logo, ist es auch einfach her wie Brot und ich finde, das passt einfach immer cool auf T-Shirts, cool auf Pullis und so weiter. Ich habe mir vorgestellt, und zwar, nicht einfach wieder ein Rechteck, sondern das wird jetzt einfach eine ganz schnell kreislige, grobe Zeichnung. Scheißegal. Quer macht fett! Ebene! Was für Ebene? Oh, haben wir das letzte Jahr gehabt, dass ich die Ebenen gern vergessen habe. Und zwar, jetzt pass auf. Format. Da herunten, das ist jetzt wirklich bloß ein einfaches Gegagel, ist mein Kopf. Den Kopf, pass auf, wie tut man das weg? Der Kopf, der ist quasi off. Eigentlich gehört die Masken eigentlich auch schon wieder drauf, aber ist ja wurscht. Ja, der ist quasi off so. Dann haben wir da ein Scharnier. Keine Ahnung. Da ist dann so off. Bla, das bringt quasi I. Da haben wir die Brühen. Da haben wir das Mai. Da haben wir Nosen. Da haben wir ein Bord und so. Und dann kommt quasi da so. Wisst ihr, was ich meine? Kommt quasi da so der Scheiß raus. Da kommt quasi der Scheiß raus. Also wo soll denn sonst rauskommen? Keine Ahnung. Da kommt der Schund raus, bla bla bla. Das sind quasi die Strahlen, die wir zum Beispiel auch in unserem Mimi-Review-Motiv haben. Und bla und bla und bla und bla. Und da drin, und das machen wir jetzt ganz schnell, weil sonst brauchen wir ewig, sind quasi die ganzen einzelnen Beutel. Verstehst? Verstehst du, wie ich meine? Und das sind halt 40 Stück. Werden nach oben hin immer größer. Also nochmal, damit das ja jeder versteht, das wird nicht das Motiv vorne drauf. Das ist bloß so ein, wie ich mir es vorstelle, Format, Konzept, wie das dann am Schluss wird. Die ganzen einzelnen Beutel, die versuche ich nach meinem Talent, so viel wie ich zeichnen kann. Ich kann nicht so gut zeichnen wie der Chris, der mir sonst mein Merchandise zeichnet, die meiste Zeit, aber es ist mit Liebe gemacht. So. So, dann haben wir mir da einen Haufen so ein Zeug. Dazwischen haben wir nicht bloß so ein Beutel und so weiter. Hast du heute Nachmittag schon wieder was gesoffen? Herr Eisdrache, wieso?
Ernste Frage, ich hab nichts gesoffen. Bull hab ich gesoffen. Gib ich zu. Dein Gesicht muss auf der rechts Ohrwaschel liegen. Deswegen heiße ich mir alle Haare aus. Aua. Au. Ist das besser so? Besser? Ich hab mir schon gedacht, du hast einen Aluhut auf. Okay, so, dann haben wir natürlich nicht bloß so Beutel, sondern da stehen auch immer Hashtags dabei. Das haben wir schon immer in die Streams. Hashtag Zero Depth, bla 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 bla. Das steht jetzt einfach einmal so da. Dass da immer wieder mal dazwischen irgendwo so ein Hashtag ist, der außer steht. Ja. Wo kommt das noch überall drauf? Auf alles, was es halt so in die Dinger gibt. Ja, auf das typische Zeug halt. Für Tassen ist das Motiv zu detailliert und groß. Das habe ich letztes Jahr schon festgestellt. Gibt's nicht. Da wird es ja keine Tassen nicht damit geben, weil das mag ich dann auch nicht. Natürlich könnt ihr euch die dran. Aber die schauen einfach scheiße aus. Ich habe zum Beispiel von dem alten Merchandise von letztes Jahr Tasse. Und da geht einfach der Druck, der geht schon, der geht ja nicht runter, das war ein super qualitativer Druck. Fürs Vollbier-Squad-Logo ist das super geil, aber für so ganz Fuzzi-Liga, das wird so groß. Da sind dann 40 Beutel auf so einer Fläche, das kann der Drucker einfach nicht. Und dann schaut das scheiße aus und das gibt's halt dann auch nicht. So viel zum Konzept. Dann weiß ich noch nicht, da muss ich dann umeinander probieren, das mache ich dann meistens, ich baue halt das dann in Photoshop zusammen und mache das druckfertig und so weiter und so fort. Aber die Beutel machen wir alle einzeln. Und jetzt folgendes. Das ganze Ding soll es weiß auf schwarz geben, so wie 2019. Und dazu machen wir da jetzt eine neue Ebene. Das Ganze soll es aber auch in Farbe geben. Und bunt. Dazu geben wir Farbe, da machen wir jetzt einfach mal ein paar Farbklecksel hin, damit ihr seht, was ich meine. Machst du mal rot ein wenig was. Ja, das soll jetzt quasi ganz versimpelt die bunte Version darstellen. Dass die natürlich nicht genau so ausschaut, das ist mir dann schon klar. Das ist ein bisschen, ich hoffe, ihr seht das auch gescheit, wie ich da umeinander mache. Ich habe keine Ahnung, ich hoffe, es ruckelt nicht. Das ist nicht ganz einfach, das zu machen. Machen wir noch grün. So, bla bla bla. Und das wird dann schon ein bisschen bunt. Und das ist auch der Teil, den mag ich nicht so gern wie ganz simpel einfach. Scheiße, was war das in Farbe? Und bunt! Wo das her ist, war das nicht polnische irgendwas von der Wochenshow damals oder so? Machen wir gelb. So. Machen wir die Dinger alle aus. Und da unten kommt alles Mögliche raus, keine Ahnung. Dann machen wir mal noch ein oranges Gesicht da herunten. Und mein Boy, das machen wir dann alles im Detail. So, wird schon RTL Samstag Nacht. Deutsche Welle Polen war es, ja richtig. Hier ist Deutsche Welle Polen. In Farbe und bunt. Aber ich weiß nicht mehr, wo das war. War das nicht Wochenschau? Da war doch der Anke Engelke mit der Pastewka und so. Und das ist lang her wieder. Nein, Switch war es nicht. Das ist Pfui, Alter. Nein, Bulli-Parade war es auch nicht. Das war schon die Wochenschau. Zurück zu Lück. Das war's schon. So. Bunt. Dieses Jahr wird es 2 Versionen geben. Einmal schwarz-weiß, einmal bunt. Beziehungsweise weiß auf schwarz. Weil die meisten T-Shirts einfach dunkle Farbe haben. Und weiß wird es halt dann einfach nicht geben. Außerdem ein weiße T-Shirts kacke. Und das machen wir folgendermaßen. Deswegen habe ich das auf der rechten Seite da ganz hinten in 2 Ebenen aufteilt. Zack, das Ding gibt's schwarz-weiß. Zack, und noch einmal im bunt. Und wenn ich mich fein säuberlich dran halte, das immer auf 2 Ebenen aufzuteilen, also die Kolorierung und die Outlines, dann wie soll ich sagen, dann tue ich mich relativ leicht. Ich muss zwar deswegen auch alles doppelt machen, aber egal.
So. Ja, Weiß macht fett. Herr Oharia, du hast Ahnung. Es ist tatsächlich so. Weiß macht fett und mit einem schwarzen T-Shirt schaust du einfach 5 Kilo leichter aus. T-Shirt-Rassismus! So, also so viel zum Konzept. Das Einzige, was noch fehlt, ist das Bierger-Logo natürlich irgendwo und das entweder, wie immer, da, oh, haben wir schon so weit, dass ich es verkackt. Da gehen wir jetzt da rauf, machen wir schwarz. Einfach nur zur Konzeptionierung, das muss ich mir dann anschauen, wenn ich es fertig mache, dass ich das da aufbaue. Ja, dass der Bereich fürs Logo da ist, eventuell. Oh, da herunten eine Unterschrift, wie immer. Mit 2021, das ist jetzt einfach 204, aber ist egal. Oder ob ich das Bierger-Logo dann da dahinter, hinter mir so mache. Irgendwo. Das muss ich mir dann überlegen, was besser ausschaut. Ja, das weiß ich noch nicht. Das kann man ja dann, deswegen muss ich es am PC fertig machen und das darf mein Tablet gar nicht ergreifen, wenn ich das alles in einem Beutel mal. Das fängt jetzt schon ein bisschen zum Abkacken, obwohl wir noch gar nichts gezeichnet haben. So viel zum Konzept. So, Projekt. Jetzt müssen wir das Projekt umbenennen. Projekt umbenennen. So, seht ihr eigentlich da? Ja, ihr seht da tatsächlich alles, gell? Mit Tastatur und so. Das ist cool. 2021 Spezial. Ausrufezeichen ist wichtig. Wo ist das? Wo ist das? Da ist. So, umbenennen, eine Zeichnung, die hilft uns aber nicht weiter. So, und jetzt fangen wir an. Wir fangen mal ganz unten an und zwar mit meiner Fresse und einem offenen Kopf und unter so einer Klappen oder ohne Klappen, das weiß ich noch nicht, das sehen wir jetzt dann gleich. So, da muss sich der Zukunftsbürger in 10 Minuten drum kümmern. So, Poster, Querformat. Das ist sowieso, ich nehm so die Druckvorlage, falls irgendjemand sich fragt, was ich da für ein Programm benutze, das ist Adobe Draw, oder? Das ist Adobe Draw, kostet nichts. Allerdings kriege ich mittlerweile eine Meldung, im Januar läuft's aus. Ich frag mich bitte nicht warum. So. Ist wahrscheinlich kein Apple-Tablet, wenn's abkackt. Wie capturest du das vom iPad eigentlich? Mit dem Teamviewer? Es ist kein iPad. iPad ist verboten. Weil es geht mit dem Samsung Tablet auch ganz gut und das kostet ein Viertel. So. Wie dämmen das jetzt? Also, wir brauchen mal ein Fressbrett. Wir können das jetzt die lange Version machen. Ich darf das gerne mal ausprobieren, wie der Chris das macht. Der Chris, der geht nämlich her, der macht immer 2 Ebenen. Der geht dann über her und nimmt so eine rote Farbe, der nimmt Rot. Dann der mir Deckkraft runter, was ich da quasi hinter mir tue. Ihr seht ja nicht, wo ich drauf tippe, oder seht ihr den kleinen Punkt da, das ist so geil. Dann nehmen wir den Adobe Illustrator, kostet auch nichts. Also jedenfalls am iPad. Ich habe einige Zeichenprogramme ausprobiert und finde Adobe Draw mit Abstand das am besten für das, was ich vorhabe. Nimm MS Paint, kostet auch nichts. So, und dann geht der Chris her. Schauen wir uns das einmal an. Das ist sauber zu viel. Dann geht der Chris her und gagelt grob, was er sich vorstellt. Das mache jetzt ich auch einfach mal. Ja? Ich brauch jetzt quasi mein Gesicht. Sich selbst zu zeichnen ist nie ganz einfach, aber ich gebe mir jetzt einfach mal Mühe. So, okay, keine Ahnung. Birger, fangen wir einfach an. Machen wir mal die Brille. Also machen wir die Brille. Machen wir die Brille. Dann machen wir gleich mal die Nase. Ja, Brille und Nase. Schaut ein bisschen aus wie ein Pimmel mit riesengroßen Kachel. Aber egal. Dann machen wir eine Spiegelung. Okay. Da muss man noch nicht so genau sein. Ich bin schon wieder sauber zu genau. Machen wir so. Das sind Bügel. Okay. Dann machen wir Öhrchen. Öhrchen haben wir auch. So, und dann müssen wir uns irgendwie überlegen, wo ist mein Mund? Keine Ahnung, das darf ja ein bisschen asymmetrisch sein. Das ist halt einfach, ich kann nicht so gut zeichnen. Das wird dann schon passen. Ihr müsst nehmen, wie es kommt. Nehmt es, wie es kommt. Jetzt machen wir so. Okay.
Dann machen wir natürlich, brauchen wir ein Board. Dann brauchen wir ein Board. Der fängt natürlich, und das ist jetzt das Schwierigste, die Proportionen von einem Gesicht irgendwie brauchbar zu machen. Ich hoffe, ihr seht da was. Okay. Also die komische Linie da rechts, die ist schon wieder hart für den Arsch. Theoretisch muss man die jetzt nicht wegradieren, aber ich tue es jetzt einfach einmal. Tue ich mir leichter. Ein bisschen was von Magnum. Badass Cop! Schon ein wenig, gell? Der Oberlippenbart ist sauber mächtig eigentlich. It is what it is. It is what it is. Mund ein bisschen weiter auf. Oh, ungewollt habe ich jetzt einen Mund offen und hab quasi Zähne. Das schaut gar nicht so schlecht aus. Nice. So, schaut gut aus. So, da machen wir ein Board hin. Lalelu. Schaut auch gut aus. Also wie soll ich sagen, zum dann Linien nachziehen, Glanz auf alle Fälle. Arbeitschen. So, dann machen wir ein paar so Haarfetzen da rein. So, dann brauchen wir natürlich die Ultra Brutal Augenbrauen. So. Okay. Ne, falsch rum. Machen wir so. Er schaut so wütend aus. Er ist so wütend, Alter. Warum ist er so wütend? Ja, wütend passt. Wütend passt auch irgendwo. Ihr wisst es. Ihr wisst es. So, und jetzt brauchen wir irgendwie, wie soll ich sagen, jetzt brauchen wir irgendwie einen Kopf da oben. Und da gibt es so Vorlagendinge. Da tut man sich vielleicht ein bisschen leichter. Formen. Was ist es so? Machen wir jetzt einfach mal so. Okay. Kann man schon so machen. So, und dann brauchen wir aber nochmal die Form. So. Machen wir so. Und dann. Oh, mein Headset fight noch! Gigi Leila, das stimmt. Und das Headset habe ich nicht gedacht. Guter Punkt. Müssen wir die Ohrwaschel wegmachen. Das ist aber auch gar nicht so schlimm. Jetzt pass auf, das kriegen wir schon hin. Aber für genau das sind die Konzeptionsdinger da. Chris, ich hab's verstanden. Chris, falls du zuschaust. Ich hab gerade verstanden, warum ihr diese Vorzeichnung macht. MK2 Ian, merci für den Euro, Lenny, merci für den Zwickel, Kalle Schwensen, merci für den Drilling, Gronti, merci für deinen Drilling. Kalle Schwensen, das kann ich jetzt nicht noch mehr erklären, was wir da tun, weil sonst brauche ich noch mehr eine halbe Stunde. Da lasst jetzt einfach zurücklaufen, dann sechst das. Okay? Für was hast denn du die Deckkraft vorher runtergedreht? Das ist eine gute Frage zum diesen machen. Schau her, warte mal. Da haben wir. Wieso kann ich jetzt nicht mehr zeichnen? Jetzt. Sechst das? Und wenn ich da jetzt nochmal drüber fahre, wird er dunkler. Siehst du das? Und da ich nicht in der Lage bin,
einen sauberen Kreis zum Zeichnen, mache ich das lieber so. Verstehst? Ich hoffe, das spiegelt einigermaßen wider, was der Plan ist. So, das brauchen wir alles nicht. Hoppala. Was ist denn jetzt? Machen wir größer. Das können wir wieder weggageln. Weggageln. Na, was tue ich? Wo drücke ich da über hin, dass das kommt? So, jetzt der wir das da nochmal weggert. Die Bügel, die wir nochmal weggert. Und dann brauchen wir noch ein Headset. Ein Headset. Wie machen wir das? Das ist ja quasi auch kaputt dann. Da machen wir jetzt einfach so. Sechst jetzt nicht für was, dass ich das tue, dass ich einfach die Linien sauberer hinkriege. Ob das so richtig, ich mache halt einfach. Ich hab das auch nicht gelernt, keine Ahnung. Kann man schon so lassen. Und dann kommt da quasi so ein... Okay. Ein Muschel passt schon mal. Dann... Hab ich schon mal gesagt, dass die Los Brutalos super geil sind? Kaut vor deiner Freundin, nein, Busen, du Spast! So, die linke Arbeit, die linke ist sauber, ist klar. Die müssen mindestens, jetzt warte mal, die müssen ja da bis da. Das ist ein Wahnsinn, was hab ich denn da wieder? Proportional minus 5000. So, nochmal, Birger. Schon besser. So. Dann muss ich das Mikrofon wieder gescheit daher. Seht ihr eigentlich meine Masken gescheit? Ich hoff's. Ich muss mich halt da bugeln, was soll ich machen? Geht kopieren nicht einfach? Ja, das kann das. Und wenn, dann weiß ich nicht genau wie. Also ich mag ja das wirklich freie Hand zeichnen und nicht einfach quasi, theoretisch brauche ich bloß die rechte Hälften zeichnen und dann spiegeln. Aber ich weiß nicht wie. Technisch gesehen. Am Tablet. Okay, schaut schon mal nicht so schlecht aus. Dann brauchen wir so eine Art Halterung. Da müssen wir ein bisschen netter hingehen. Machen wir so. Fügen wir das da mal zusammen, Den wir da ein paar so Haare reinstehen lassen. So, den Brillenbügel hinterdrehen. Der Brillenbügel darf auch viel dicker sein. So. Ja, nimm schon vor mir noch. Nimm auf alle Fälle vor mir noch. So grob. Eigentlich mache ich schon wieder sauber 2 Details. Aber es macht so viel Spaß. Black Copper! Welcome to the Squad. Danke für die Mitgliedschaft. Leid, wenn ich Donations übersehe, es tut mir leid. Ich schaue die ganze Zeit da im Bohnen rein ins Tablet. Einen dicken Beidel in der Hosen und 2 Massen in die Hände. So schaut's aus. Ja, Biergerbecher. Ja, für alle Merchandise-Produzenten, ich biete an meinen Biergerbecher. So, selbiges müssten wir jetzt auch da so tun.
So. Und dann ist ja das Headset nach oben quasi kaputt. Deswegen machen wir das jetzt einfach so. Fertig. So, das ist ja quasi hier. Und theoretisch ist es, was es ist. So, sauber detailliert für die erste Konzeptding. Die Ohrmuschel links muss auch noch viel größer. Ja, und dann passt es. War eine gute Kaffeetasse, ja, das stimmt, das hat gerade vorher geschrieben. Gronti, was, den Bürgerbecher kann dann mal 3D drucken? Das stimmt, dazu muss irgendjemand 3D modellieren. Und ob ich Gesichter kann. Ich kann mit einem 3D-Programm ein bisschen umgehen. Die ganzen Gebäude in Annex habe ich selber gemacht in einem 3D-Programm. Aber Gesichter ist noch mehr eine ganz andere Hausnummer. So, und jetzt kommt quasi Phase 2. Das ist, also du kannst da jetzt ungefähr grob ausrechnen, wie lange dass ich da dort sitze. Jetzt machen wir eine neue Ebene. Gehen wir da her, machen wir Farbe schwarz und jetzt wird Serious. Jetzt schauen wir mal, Deckkraft machen wir natürlich 100 und jetzt wird es halt Serious, weil jetzt werden dann quasi die konkreten Linien gezeichnet. Und das ist halt nicht ganz einfach. Ja, vor allem, ich hab keinen. Der Chris hat zum Beispiel so einen Handschuh. Also da wo bloß der kleine Finger, glaube ich, drin steckt und der dann da über der unteren Handflächen drüber geht. Warum? Weil ich die ganze Zeit mein Hand quasi auf dem Tablet drauf habe und jeder schwitzt ein wenig, ja. Und dann kannst du halt nicht so schön mit der Hand da drüber fahren. Was man da jetzt schön an dem schwarzen Ding sieht, weil das alles bloß keine gerade Linie nicht ist, weil ich halt mit der Hand nicht gescheit rutschen kann. Aber gut, für das gibt es den Zurück-Button. Kann man schon lassen. Ja? Nimm den alten Socken und zerschneid den. Was? Das ist vielleicht gar nicht so dumm. Mr. Unentbehrlich ist gar nicht so dumm. Hab ich da auf die Schnelle einen Säcki da. Warte mal. Nein, ich hab einen pinken Hodern. Aber nicht den Socken und den Bett ausziehen. Nein, ich zieh den Säcki aus, der einfach neben dem PC liegt. Das ist der besser nicht. Warte mal. Da muss ich mich bis zum nächsten Mal, das ist gar keine dumme Idee. Da muss ich mich bis zum nächsten Mal spulen, dann baue ich mir so ein Teil. Ah, der schwangere Socken. der ist schwanger. Ja? Der kriegt 6000 Linge. Leute, wir müssen zeichnen! Wir schaffen mal absolut gar nichts! Also, Leute, ich gebe mir wirklich Mühe. Okay. Nö. So, was ich gern tue, sind so Schattierungslinien, wie ich es da jetzt gemacht habe. Ich habe absolut keine Ahnung von Lichtquellen oder sonst irgendwas. Ich mache einfach frei Schnauze. Das ist halt dann, wie es ist. Aber jetzt machen wir erst die dicken Outlines, damit die alle gleich groß sind. Kann man lassen. Ja, muss runter. Also entweder muss das eine runter oder das andere weniger rund. Ja.
besser. Okay, schaut auch gut aus. Dann brauchen wir Brillenbügel. Und da hat das Tablet manchmal ein bisschen Probleme. Habt ihr jetzt gesehen, dass ich da zwei so komische Punkte alleine da habe? Irgendwie manchmal checkt er dann einen Stift nicht ganz und so weiter. Ja, mag sein, dass die iPads besser sind. Mag sein, die kosten aber halt erst 5 Euro. Und nur für das, dass da besser sind, ist es mir halt nicht wert. Das tut mir leid, da drücke ich lieber einmal auf zurück und mach nochmal. Komm mal lassen, da die sagen. Schicki, merci wieder. Ja, was? Ratschko. Lass dich nicht aufhalten, Herr Ringelstädter, merci. Schmiedi, der Bürger, sorry für die Verspätung. Nippelklötze, Hand drin. Armins Tabak. Oh, die Tabakpflanze, die ist noch nicht drin. Traumtelefon ist drin, Helchsau. Der Helch ist anders drin. Map ist drin. Hubschrauber ist nicht drin. Banbone, weiß ich nicht. Österarm und Österreich ist auch drin. Ein Random Brokkoli. Und du musst nur deinen Senf dazugeben, Eftel, eine Bürgerin-Karikatur. Ja, es steht alles drauf. Steht alles durch die Bank drauf. Der Schmiedi, merci für den Euro. Timo, merci für den Zwickel. Bin ich der Einzige, der da den Heisenberg sieht? Jetzt, wo du das sagst, nein, bist nicht. Okay, machen wir mal weiter. Outlines fertig mal. Das muss schneller gehen, Bürger. Das muss schneller gehen, Bürger, sonst brauchst du da 4 Wochen für den Scheiß. Okay, Bärtchen. Wir sind Los Brutalos steht für blau-weiß. Ein echter Oberbayer, so steht's in meinem Ausweis. Am Dägernsee geboren und in der Isar haben's mich daft. Viele wollten uns aufhalten, keiner hat die Kraft. Nein, ich bin kein Gangster, ich bin bloß ein Dorfkind, der nur über das Rap, was bei ihm so vorkommt. Und mir ist es egal, ob das jemand anders freut. Los Brutalos steht weiterhin für Zusammenhalt. Wer Teil von der bordischen Bruderschaft, die unverwundbar macht, wird eine Superkraft. Die das ganze da nicht nur aus Zufallschaft, wir kommen aus dem Untergrund mit der U-Bahn-Schacht. Du bist Los Brutalos, wenn du die Kämpfer willst. Du bist Los Brutalos, wenn du noch was ändern willst. Du bist Los Brutalos, wenn dein Wort nur einen Wert hat. Du bist Los Brutalos, wenn für Bayern dein Herz schlagt. Los Brutalos ist die Gang, scheiß drauf, ob uns alle mehr. Wir haben Kriege, gar nicht fest. Los Brutalos ist die Gang, Los Brutalos ist die Gang, scheiß drauf, ob uns alle mehr. Wir haben Kriege, gar nicht fest. Los Brutalos ist die Gang, Los Brutalos ist die Gang, scheiß drauf, ob uns alle mehr. Wir haben Kriege, gar nicht fest. Los Brutalos ist die Gang, Los Brutalos ist die Gang, scheiß drauf, ob uns alle mehr. Wir haben Kriege, gar nicht fest. Los Brutalos ist die Gang, ist die Gang. Echte Leute vertreiben sie leider die Zeit nicht mit Schemai seideln und feiern, sondern mit weibischen Scheiß. Ihr versteht's nicht, wie wir für ein Schaut gut aus. Also ich bin zufrieden. Was sagt der Chat? Also bis jetzt bin ich zufrieden. Es schaut ein bisschen zu brutal und badass-mäßig aus, aber ich kann es nicht anders. Was soll ich machen? Sieht bloß ich das so oder schaut jetzt die Schattierung in der Brühen aus wie ein SS-Zeichen? So jetzt. Für eine Gedanken kann ich nichts leiden. Herr Müller! Bin ich der Einzige, der SS...
Besser? Ja, nein. Ja, aber it is what it is. Was ihr draus macht, ist mir scheißegal. Nein, es ist nicht das SS-Zeichen. So, machen wir die Brenner ein bisschen besser. So, die dicken Outline-Schattierungen sind auch da. Dann fürchte ich, müssen wir da mal so. Nein, da müssen wir am Schluss mal. So, es ist ja schon Mäpsi. Dann brauchen wir den oberen Teil noch, zumindest mit der jetzigen Dicke des Stiftes. Haben die Ohrmuscheln einigermaßen gleich, ich würde schon sagen. Ja, jetzt brauchen wir wieder unser Vorlag. Ist die von vorher noch da, tatsächlich? Nein, was Format? Hau ab mit deinem Format. Dein Mama ist ein Format. Wir kommen das Gräser mal! Okay, schon gut aus. So. Ne, das passt nicht ganz. Okay. Und irgendwann fängt dann der Stift zum Spinnen an, dass er die ganze Zeit so komische kleine Punkte macht und ich weiß nicht warum. So. Okay, schaut gut aus. Fürs Erste. Und da ein bisschen. Also, und das ist jetzt mein typisches Rumgekrackel, das so viel Durcheinander ins Beutel einbringt. Machen wir da, machen wir das schwarz. Nein, machen wir nicht schwarz. Dann machen wir da noch. Okay, schaut auch gut aus. Kann man schon lassen, fürs Erste. Der Bier Götzi. Ich weiß nicht, was das mit dem Ötzi zum tun hat, aber lass ich sehen. So. Outlines. Brauchen wir sonst irgendwie Outlines? Ja, grob brauchen wir noch die Headset-Dinge da. Ne. Wer ist denn überhaupt noch da? Ich rede schon wieder so wenig. Ihr seid das schon recht. Der innere Kreis ist hinten weit und. Da hast du absolut vollkommen recht, ja. So, jetzt kommt dann sowieso erst einmal die Zauberei. Jetzt der wir mal das weg. Hey, das ist gar nicht schlecht geworden.
Nein, ist noch lange nicht fertig. Also ist noch lang nicht fertig. Aber, Der Beatback Music schläft, glaube ich. Ja, das ist New Age Bob Ross. Mr. Beatback. Da kann man immer gut schlafen. Hoppala, jetzt mal Kuppel lassen draußen. Entschuldigung. Sam Crow Mike, haut ins Bett, gute Nacht miteinander. Schaut doch gut aus. Also jeder da sagen, kann man fürs Erste schon lassen. Sind wir aber noch lange nicht fertig. Warum so einen fetten Pornobalken? Weil der fette Pornobalken unfassbar wichtig ist. Ich hätte gern so einen fetten Pornobalken. Ja? Man zeichnet sich selber immer gern so, wie man gern wäre. Absoluter Badass, super brutal Motherfucker. So, was haben wir jetzt mit dem scheiß Kreis da oben in dem Hirn drin? Eigentlich können wir das da einmal wegmachen. Ich glaube nicht, dass man das... Was? Eben nicht zum Zeichnen, nicht da. Okay. Dass der mal wieder weggeht. Dann okay. Dann gib mir nochmal das Ding. Müssen wir so mal. So, wie macht man den jetzt eigentlich größer und kleiner? So schaut doch gut aus, oder? Schaut das gut aus? So. Perfekt. Perfection, Alter. Man kann meinen, der Bürger mit Heiligenschein, haha, oder so. Fabis, oder? Fabis, der Daddy Eisung. So. Jetzt machen wir noch so. Und jetzt fängt meine Rumdantlerei an. Ja, jetzt müssen wir erst einmal. Machen wir es so. Das machen wir wieder weg. Zeit für meine Lederhosen, fresh wie ohne Tierpelz. Na, da kann nicht jeder posen. Wadeln hab ich schöner, wer der Anton aus Tirol. Madel, die mich kennen, finden mein Outfit frivol. Durch Lederhosen tragen hat Das werden wir hier an. immer Vertrag für halbe Meter und hat auch noch eine Potenz. Für der Junge hier schwach, wärst nur bei Unterbier. Aber wir schauen nicht so aus, euch, dass das uns passiert. Mit mir der Hackstoffer und der Bries in der Tasche. Wer sie Black Suffen, wir schaffen wie Supermassen. Wir tragen kein Landhausmode oder ein rosanes Häus durch. Wenn du so einer bist, dann bist du bei uns ganz falsch. Wir sind miteinander vermisst, also pass auf, was du sagst. Du setzt der Maske einfach ab, und zwar auf deinen Kopf. Ja, so ist das Leben vor einem Lederhosenträger. Echt fesche Männer mit einer mega großen Leber. Komm in meiner Lederhosen, Lederhosen, komm in meiner Lederhosen, Lederhosen, komm in meiner Lederhosen. Wow, meine Lederhosen. Ich komm in meiner Lederhosen. So. Jetzt haben wir bei der rechten Ohrmuschel hinten. Haben wir an der Nase. Hab schon gesehen, ich muss mein Bettel ein bisschen anders platzieren, damit ihr da mehr seht. Hab schon gesehen. Diese ganzen kleinen Detaillinien, die mache ich halt jetzt halt für die Schwarz-Weiß-Version, ne? Damit das nicht einfach bloß Outlines sind. Was? Das schaut aus wie Holz, Birger mit dem Holzkopf. Ja, hilft eh nicht. Hilft eh nicht. Gehört so. Ich will das so.
So, wird langsam. Jetzt müssen wir dann noch Farbe einbringen. Oder was sagt ihr? Natürlich müssen wir Farbe einbringen. Ich weiß nicht, was die Frage soll. Was? Ob ihr Radler mag? Halt bloß dein Fotzen, Alter. Ja. Egal auf welchem Festel du bist, laut. Und erzählst die ganzen Leid, dass du früh Heu besaufst. Doch was keiner weiß, du bist ein bisschen pervers. Aber du gibst das nicht zu, dass du das Mittel verehrst. Das Unheil, das du über uns bringst, ist unrein. Trotzdem schützt das du in deinem Mund nein. Bei dir bleiben, na mir voll kein Grund ein. Ich frag Seht ihr? Ich muss anders platzieren. Ihr seht überhaupt nicht, wo ich überhaupt bin. Ich bin jetzt da unten am Kinn. Das kann man doch nicht schauen, mei, was soll denn schon passieren? Das werde ich schon vertragen, mei, was soll denn schon passieren? Ja. Oder bist du schwarbehindert? Oder bist du schwarbehindert? Na, ich glaub, nichts war doch schlimmer. Wer will mir Radler, Digga? Verpiss dich mit deinem Radler, Alter. Na, ich auf das eine Spare, Alter. Ich bin halt ein Koffer, Alter. Also verpiss dich mit deinem Radler, Alter. Verpiss dich mit deinem Radler, Alter. Nice auf das eine Spare, Alter. Ich bin halt ein Koffer, Alter. Also verpiss dich mit deinem Radler, Alter. Du sagst, du magst der Radler, aber bitte ganz seichts, Alter. Ich glaub, du brennst wie ein ostdeutscher Seelandenheim. Und trinkst du Spada, ein Radler, dann Bader. Alter, ich glaub, du brennst. Alter, ich glaub, du brennst wie ein ostdeutsches Asylantenheim. Den hab ich noch nicht kennt. Touché, Mr. So! I proudly present to you. Ja, dann haben wir noch nicht ganz fertig. Am Kinn braucht man ein bisschen was. Die verteilt die Kopfschusssalven gern. Und wenn du sagst, du findest die Maßnahme zu drastisch, kann ich nur sagen, dass Radler ein Quatsch ist und du ein Spast bist. Alter, bist du schwarbehindert? Warum bist du Radlertrinker? Na, ich glaub, nichts war doch schlimmer. Wer will mir Radlertrinker? Verpiss dich mit deinem Radler. Ich bin schon kurz davor, dass ich das zu meinem neuen Logo mache. Das schaut schon fast ein bisschen zu gut aus. Ich weiß nicht, wo das jetzt vor mir herkommt, ist, um ehrlich zu sein. Verpiss dich mit deinem Radler, Alter. So, weniger ist mehr. Weniger ist mehr. Okay? So, also das ist quasi, ich zeige euch das nochmal ab, ne? Das ist quasi der Kopf jetzt da unten. Ja? Das ist so das Gesamtkonzept. Und das ist der Kopf da unten. Ja? Aus dem quasi alles außer explodiert dann. Und ich versuche natürlich, das so weiterhin so gut wie ich kann zum Zeichnen. Ob ich natürlich auch jetzt einzelne kleine Beutel, das da dann eigentlich so gut zeichnet kriege wie mein Gesicht jetzt da unten. Weil, um ganz ehrlich zu sein, sag ich jetzt gar nicht, die rechte Seite am Bord ist ein wenig schief. Aber alles in allem, hey, Schwarz-Weiß-Version ist gut. Machen wir heute noch eins. Der Stream wird länger dauern als 10. Kann man das einmal so sagen? Machen wir bis ich keine Lust mehr habe. Was meinst denn du, wie lange dass ich an diesem Motiv sitzen werde? Jetzt haben wir eine Stunde an dem Ding da umeinander. Die nachfolgenden Sendungen verschieben sich um 4 Stunden. Ziemlich geiles Konzept und gute Zeichnung. Mr. JS, Dankeschön, das freut mich wirklich sehr. 1 von 40 erledigt, das ist noch nicht fertig. Du bist lustig. Sind wir noch nicht fertig? Jetzt pass auf. Ne. It's all about the detail. 14 times the detail. Ja, aber die Outlines sind so gut wie fertig. Was wir jetzt noch brauchen, sind vielleicht ein paar, wie soll ich sagen, ein bisschen Details an die, das sollen quasi die Dinger sein, die haben abgebrochen irgendwie, aber auf alle Fälle kaputt halt. Jetzt passen wir auf, wie kann man das noch besser?
Ja, das Ding, der früher ein wenig broken ausschauen. Scheißegal. So, halten die nur mit Magie oder Magneten? Was halt noch? Am Headset-Eftel noch ein paar Teile wegfliegen lassen. Das kommt da, das sagt man später nicht mehr, weil aus dem Kopf da alles sie aussagt. Aber du hast schon nicht ganz unrecht. Aber da hab ich eine andere Idee. Ich möchte auch gerne, dass ein paar Kopfteile wegfliegen. Ja, da kommt auch Blut und so weiter. Ja, nix, bei Birger geht nix ohne fucking Splatter. Mr. Schupfleck! Hashtag Spendenaufruf pro Zeichner Birger. Hashtag Nein, nix Spendenaufruf. Leute, ich habe so viel Leute übersehen wahrscheinlich. Schupfleck, merci für dein Zwickel 22. Schmiedi, Opa Müller, merci für dein Zwickel. Dere von meiner Frau, die mittlerweile auch feiert. Grüße an die Frau, gibst dir ein Bussi aufs Nussi. Opa, merci für den Euro. Der Beatback Music sagt, morgens halbe 10 in Bayern einen Weizensaft aus dem Bürgergrahal saufen. Ich stimme zu, da hat er alles richtig gemacht. Ich war ja mal für ein Feature Birger und Los Brutalos. Freibelätschen, da sind wir mir auch dafür. Tu dich nicht oben. Beatback, merci für den Zwickel. Beatback Music, merci für den Euro. RTL aktuell, bayerischer Streamer, bereichert sich durch rechtsradikale Embleme auf seiner Kleidung. So, ja. So, da die jetzt sagen, sind das einmal die Outlines. Das ist die Frage, ob man gewisse Outlines noch dicker machen kann, die zum Beispiel im Fokus stehen. Das ist zum einen einmal die Brille, die ist sowieso durchgängig schwarz, da braucht man nichts machen, aber als Headset. Das probieren wir jetzt einfach einmal schnell aus, ansonsten machen wir rückgängig. Ja, wie dick ist das Ding? Ist fast ein wenig zu dick. Zu viel, oder? Passt nicht ganz, oder? Passt einfach nicht ganz. Ich habe jetzt, wer es nicht gescheit mitgekriegt hat, ich habe die linke Ohrmuschel ist jetzt mit dicker einer Linie, gefällt mir nicht. Besser. Und wenn dann nur da, wo es aufliegt. Das heißt da. Das ist in Ordnung. Das kann man lassen. Also wenn die Innenseiten noch ein bisschen eine dickere Linie, wo es aufliegt, das passt, finde ich. Und dann gehört halt mein Gegagel, das was ich einfach gern mache. Mehr Strichel, wir brauchen mehr Strichel. Ja, so viel in das Beutel reingageln, dass man nicht mehr erkennt, wie schlecht das eigentlich ist. Das ist der Plan. So! Ja, das ist, also ich bin zufrieden. Kann man das jetzt noch verzerren? Das darf ich noch feiern. Ich habe ehrlich gesagt keine Ahnung. Einstellungen, Format, Poster, Formfangfunktion 30 Grad, Raster hinzufügen, Arbeitsfläche drehen. Nö. Also man kann das nicht irgendwie, ich darf jetzt gerne ein bisschen entlenkt sehen. Ein bisschen entlenkt sehen. Mehr Striche ist mehr gut. Die Kreise oben sollten, glaube ich, wegen kleiner und dafür dann Haar außenrum, oder nicht? Sagt der später kein Mensch mehr. Das sagt später kein Mensch mehr. Da fliegt lauter Zeug raus. So, jetzt kommt Farbe. Wahrscheinlich ist es schlecht, das wenn ich könnte.
es ist mir durchaus bewusst, ich bin selber ein bisschen verwirrt, muss ich sagen. Ich muss ganz ehrlich sagen, ich schaue das gerade so daneben an, so ein bisschen aus der Entfernung und ich denke, holy shit, das ist sauber zu gut geworden, weil alle anderen Battle werden nicht ansatzweise so ausschauen, Leute. Nicht ansatzweise, es tut mir leid. Dass das jetzt so geworden ist, wie es geworden ist, habe ich auch nicht kommen sehen. Der Chris lacht trotzdem natürlich, aber für meine Verhältnisse kann man es schon lassen. Mr. Derby 25, weil du die Masken, die vom Montag gemacht hast. Was? Irgendjemand, glaube ich, hat das tatsächlich in den Chat eingeschrieben, gell? Ich weiß wahrscheinlich du gewesen sein. Merci für den Drilling. Alter Bürger, das schaut Hammer aus. Grüß aus Österreich. Herr Roman Hochschule, das freut mich sehr. Leider Gottes wird es nur so groß auf dem T-Shirt werden. Das Ärgerliche dabei. So, was wir jetzt brauchen, ist Farbe. Ganz wichtig, und da muss ich mich jetzt selber 100.000 Mal drüber erinnern. Schau drauf, dass du die Farbe und die schwarzen Outlines von der Ebene trennst, damit du eine Schwarz-Weiß-Version und eine farbige Version machen kannst, Bürger. Wenn es spät ist, ist es spät und du musst das alles nochmal zeichnen. Yay! Ich möchte übrigens nochmal schnell sagen, so haben wir angefangen. Ja? So ist hier der Konzeptgagel selbst, so haben wir angefangen. Und dann haben wir quasi jetzt die Outlines drüber klatscht mit leichten Korrekturen. Ja, ich verstehe mittlerweile schon, was der Chris, warum Comiczeichner das so machen, weil du dann einfach nachjustieren kannst. Und jetzt die lassen wir drin, weil warum nicht? Und jetzt machen wir eine neue Ebene, Zeichenebene, Schirm die unter die schwarzen Outlines. Das müsst ihr euch vorstellen, vielleicht für Leute, die nicht so viel Ahnung von einem Photoshop oder von einem Grafikbearbeitungsprogramm haben. Das müsst ihr jetzt vorstellen, da auf der rechten Seite hinten ist jetzt quasi wie zwei Blättel Papier übereinander, eine Ebene, andere Ebene. Da sind die schwarzen Outlines drauf und unten drunter mache ich jetzt quasi, da muss ich nicht so sauber aufpassen, Farbe drauf. Und anfangen, da bin ich mir immer nicht so ganz sicher, ich habe keine verdammte Ahnung von Farblehre, obwohl ich es eigentlich sprichwörtlich gelernt habe als Mediengestalter. Mir geht es eher so in Zeichnungen vom Lichteinfall. Ja, das heißt, ich halte mich da jetzt dran, dass das Licht von links umkommt, darum ist da alles heller, rechts unten alles dunkler. Das probiere ich jedes Mal und ich verkacke es jedes Mal. Deswegen, ja, aber ich gebe mein Bestes. Ich zeige euch jetzt einfach mal so, wie ich das auch letztes Jahr gemacht habe. Ich habe da immer so eine Art Farbset in verschiedenen Stufen. Und da sind einfach alle wichtigen Farben drin. Und dieses Farbset nehmen wir wieder her. Das hat so ein bisschen zur Folge. Andi, merci für den Euro. Ich finde, schaut aus wie der Billy Butcher mit Kopfhörer. Sensationell. Wer ist denn der Billy Butcher gleich wieder? Fuck. Andi, merci für den Euro. Und es freut mich wirklich sehr, wenn es euch gefällt, um Gottes Willen. Lohnt euch schon einmal zurück, holt euch jetzt einmal zum Biesel, holt euch ein Getränk, der Stream dauert halt länger. Okay? Also 2029 Zeichnung RTX on. Wahrscheinlich, ja. So. Jetzt pass auf, wir fangen mal an mit dem Board. Wir können ja erst einmal ein bisschen üben. Entweder, letztes Jahr habe ich es so gemacht, dass ich mit der hellen Farbe begonnen habe und bin dann immer dunkler geworden und habe dann in die Schatten eingemalt. Das probieren wir jetzt einfach wieder und dann schauen wir mal. Was? Für dein Gesicht brauchst du das Alpina-Weiß. Geh. So, aber dann nehmen wir jetzt einfach mit das da. Ne? Gagel jetzt einfach mal da so her. Ja, das schaut nach einem brauchbaren Farbton aus. Dann machen wir natürlich größer, damit ich da nicht so schauen muss. So. Ihr seht das, oder? Ja, es ist halt ein bisschen hell. Ich fange jetzt mit hell an und dann schauen wir weiter. Ich mache jetzt einmal mein ganzes Gesicht. Dazu rahme ich quasi hinter die Outlines alles ein. Was so die Farbe kriegen soll. Und ich sitze mir jetzt da nicht hin und mal das so aus, da kriege ich einen Schlaganfall, sondern ich mal da quasi einen Rahmen rundherum. Das kann man ja etappenweise machen und dann klicke ich da so rein, zack, und dann ist die ganze Backe quasi so halbscharig orange. Geht viel schneller. Und ich muss nicht so hundertprozentig sauber arbeiten. Seht ihr das schon, ja. Ja, selbiges mit der Nase natürlich. 5 Nase! Eigentlich sollte man da 555 einschreiben. Wer ist dafür, dass man in die Nasen ein ganz kleines 555 einschreiben? So. Machen wir da noch. So. Und im Print, hoppala. Oh, da war transformieren. Kann man das doch transformieren?
Transformieren. Vertikal, horizontal. Ui, wie ist sogar leicht perspektivisch gemacht. Schau hin. Naja gut, man kann es leider nicht in die Länge strecken. Ja, 555 der Schatten rechts auf der Nase kann 555 Nase sein. Dann steht der Schatten rechts für 555 Nase. Ist das okay? So, was wir auch noch irgendwie brauchen, ist das da herum. Ja, aber das muss rot werden. Also oben die Schädeldecke, die ist ja off. Ja, das muss rot werden. So, Schritt 2. Wir nehmen jetzt dieselbe Farbe nochmal. Das war die da. Seht ihr meinen kleinen Punkt da? Ich versuche ein bisschen umeinander zu fahren, der ist gescheit winzig. Und jetzt gehe ich quasi einen Schritt dunkler und schaue, dass ich in den Schatten irgendwie einmal. Oh, und schon haben wir es verkackt. Wo sind die Ebenen? Ebene drunter. So. Das machen wir jetzt nach dem Edge-Highlighting-Prinzip, das wir in Warhammer gelernt haben. So, jetzt habe ich da leider ein bisschen im Board reingemalt, das ist aber nicht schlimm, das kann man nachher nochmal. Wir sind Los Brutalos, steht für blau-weiß. Ein echter Oberbayer, so steht's in meinem Ausweis. Am Dägernsee geboren und in der Isar haben's mich daft. Viele wollten uns aufhalten, keiner hat die Kraft. Nein, ich bin kein Gangster, ich bin bloß ein Dorfkind, der nur über das Rap, was bei ihm so vorkommt. Und mir ist es egal, ob das jemand anders gefällt. Los Brutalos steht weiterhin für Zusammenhalt. Wer Teil von der vorderischen Bruderschaft, die unverwundbar macht, wird eine Superkraft. Die das ganze da nicht nur als Zufall schafft. Wir kommen aus dem Untergrund wie der U-Bahn-Schacht. Du bist Los Brutalos, wenn du die Kämpfer fühlst. Du bist Los Brutalos, wenn du noch was ändern willst. Du bist Los Brutalos, wenn dein Wort nur einen Wert hat. Du bist Los Brutalos. Wird schon besser. Merkst du jetzt, auf was ich hinaus möchte? Aber, und da tue ich mich so hart, dass ich weiß jetzt nicht, eigentlich müsste man die rechte Seite jetzt dunkler machen als die linke Seite. Kann man sich das Bild auf den Rücken drucken lassen, in groß? Weiß ich nicht. Wenn ihr das wünscht, kann ich das gern auch als einzelnes Symbol dann, also als einzelnes Beutel dann machen. Da es ich auch selber eigentlich zu gut gelungen ist, ich weiß nicht, wie ich das jetzt gerade zusammengebracht habe, aber jetzt warten wir mal. Mit was zeichnest du? Mit einem Tablet da? S4 und mit dem Stift. Deswegen habe ich auch meinen Kopf da unten. Ja, und ich muss mich ein bisschen zusammenreißen, dass ich, wie soll ich sagen, damit ich nicht vergiss, dass mir jemand zuschaut, weil sonst sage ich Ewigkeiten nichts. So, jetzt probieren wir mal was. Und zwar, dass wir auf der rechten Seite im Gesicht einen Schatten ein wenig mehr machen. So, wir schalten mal wieder ein Stück dunkler. Bin übrigens da rechts am Ich werde schon sehen, wo ich da umeinander zeichne, oder? So, und auf der linken Seite machen wir viel weniger von dem dunklen Farbton. Dann sollte das eigentlich ganz gut passen.
enttäuscht. Yeah, ist es so schön, dass sie da auf dem Land wohnt und jeder, der das genauso sieht, nimmt jetzt die Hand hoch. Ja, Alter, ich bin ein Dorfkind und das gefällt mir. Oh, und ich möchte nie woanders leben. Ja, Alter, ich bin ein Dorfkind und das gefällt mir. Oh. So, dann müssen wir ein bisschen korrigieren. Das war da in der Brille drin. In die Brille darf man natürlich nicht hineinmalen. Irgendwie komisch. Das ist der braun gebrannte Sommerbierger. Ja, das ist ein bisschen, ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Eigentlich muss man jetzt nochmal hergehen, nochmal die Farbe ein wenig heller machen und dann fein einfach da noch ein paar so. Besser. Der Post schreibt, wie sachlich das er heute ist. Normal hätte er schon 3 Zipfel gemalt. Okay, ciao. Hashtag nie wir. Und du bist nicht deppert, der Schatten der Nase müsste wirklich anders sein. Da hast du absolut recht. Deswegen machen wir die Nase nochmal neu. Die Nase machen wir nochmal neu. Die Nase nochmal neu, bitte! So, machen wir so. Das passt. Dann noch einen Schritt dunkler. Besser. Besser. So. Das Ganze ist alles, ich bin mir noch nicht so sicher, ob mir die Art und Weise, wie ich das da bemale, farbig gefällt mit den ganzen Stricheln und so. Wenn ich außer Zoom, dann vermittelt das schon den Eindruck, dass das einigermaßen passt, aber ich glaube, es ist besser, wenn ich da ganz einfache Flächen mache, weil ich sonst nie fertig wäre. Musst im Schwarz aber auch machen, das Schraffierte. Das stimmt, aber dann wird es zu viel. Nasen nochmal nein, jeder der Promis gefühlt heutzutage. Ja, ich weiß. So, dann machen wir einen Bart. Der darf halt nicht so tragisch sein. Da können wir gleich einmal mit einem dunklen Braun anfangen. So. Und dann fahren wir da genauso einmal rundherum. Nein, geh halt weg. Ich haus nicht gern, aber Alter, na, ich muss da. Zur größten Blutspur im Kurort, nur dort, wo der Eut, der Sturkopf zuschlagt, der im Landkreis für Ruhe sorgt. Du bist kein echter Bayer, bloß weil du eine Tracht tragst. Und auch beide mit dem Dirndl vom Bahnhof. Vorurteile überpreisen, Alter, ja, da hab ich nur. Hab mein Bauer preisen grinden, Alter, dann hab ich keinen mehr. Das ging schnell. Kann man schon mal lassen. So. Aber der muss jetzt auch dunkler werden anstatt heller. Und das ist auch nicht ganz so hundertprozentig einfach. Aber man kann da natürlich auch viel mehr Farben machen. Da gehen wir jetzt einfach ein Stück dunkler. Passt. Und machen wir die ganzen Schattendinger da rein.
Ich hoffe, das sagt man, was ich da tue. Also ich umrand gerade alles und so. Mit der Aprilia dort uns mit beim Hinterreifen auf deinem Scheiß, ich check's den Thriller noch. Ich bin so hart am Rollen, wenn ich meine Karten heu. Mehr in meine Spur hashtag, mein Gott, was für ein harter Boy. Hinter macht's wie nie bei 20 km/h vom Preisstück bei Bob Bryson. Klatsch, ich bin der Mofa-Money, always ready für ein Ride auf mein Wird schon. Und Grau nicht vergessen. Mailina, das habe ich wohl überlesen. Das habe ich aber wohl überlesen, du. Birger, ich will einen Pulli mit diesem Logo drauf, bitteschön. Schauen wir mal. Ich mag halt auch nicht, weißt, ich kann das natürlich, das widerstrebt mir halt schon wieder. Ich kann halt auch mit jedem Einzelnen oder mit 2, 3 Lieblingsmotive, in die ich so viel Zeit und Liebe, ich meine, es ist fast 10. Wir haben jetzt 1,5 Stunden für Arbeit, das ist ja noch lange nicht fertig, also was heißt noch lange nicht, aber es ist ja immer noch nicht fertig. Wo ich so viel Zeit investiere von 2 bis 3 Stunden pro Motiv, das wird später irgendwann, wenn ich es dann ein paar Tage gemacht habe, nicht mehr passieren. Ich kenne mich, da biege ich irgendwann ab und mache dann schnell. Aber wo ich mir so viel Mühe gebe, jetzt wie da, dass das so gut ausschaut, wie ich es irgendwie kann, kann man schon einmal drüber nachdenken, ob man 2, 3 einer Lieblingsmotive dann zu einem eigenen Ding macht. Einmal rauszoomen, bitte, brauche einen Screenshot für Mimi. Bitte schön, Sprengi. So, und jetzt noch ein Senffleck vom Leberkäse frisst. Gut, wird vielleicht grau im Weißen als Effekt. Ja. Du meinst bei den 10. Ja, da kommt ein leichtes Grau rein. Kämen wir noch dazu. Einfach ein Shirt mit dem Motiv etwas kleiner auf der Brust, das wäre geil. Ja, ich mache das eigentlich nochmal so groß wie ich kann, damit sie da an jeden Strich seht und so. Da bin ich jetzt tatsächlich auch gewillt, weil das eigentlich ziemlich cool ausschaut, finde ich. Also mir taugt es ja auch, das sage ich wirklich selten. So, Board, weiter geht's. Wenn dein Mutter sie plötzlich wieder Foot rasiert, dann kommt der Mofa-Money, und deine Freunde macht auf einmal Schluss mit dir. Denn wenn der Mofa-Money kommt, so, Board. Passt auch. Aber die Zähne sind ein bisschen, da habe ich ein bisschen eingemalt, da an meinem Finger zum Beispiel. So, zur Abwechslung lasse ich auch mal ein bisschen meine eigene Musik laufen. Ich glaube, das schaut auch, wenn ich, für was mache ich denn? Viel Spaß mit weiß-blaue Karas im Hintergrund. Ich hoffe, ich höre überhaupt die Musik. Und ein paar Kilo mehr im Gesicht. Herr Patek, gell? So nicht, Freundchen. So, bei den 10 brauchen wir Grau. Ja, als ganz leichte Schattierung irgendwie. Aber vorher brauchen wir noch einen dunklen Ton im Board. Da machen wir ganz wenig. Ganz wenig, nur am Rand außen rundherum. Ja, müsste man Todd Howard machen, jetzt 14 times the detail.
Komm mal lassen. 14 times der Bierdeckel. Wer im Gashaus ist, hat die Wirtschaft mal wieder nicht gefunden. Das stimmt. Was habe ich verpasst? Ich musste mein Handpanzer ein bisschen einölen. Kilian, dann ölst du mal weiter. So, der Bord darf auch passen, oder? Was sagt der Squad? Was? Ebene nicht sichtbar? Was für Ebene? Ich hab die Ebene umgeschaltet. Habe ich jetzt da schon wieder auf der falschen Ebene umeinander gezeichnet, oder was nicht? Squad sagt gut, stark. Da ist ein Punkt im Bad. Wo? Scheiße, stimmt. Ja, da hast du sehr gut erkannt. Den hast du sehr gut erkannt, den scheiß Mistboard. Da malen wir mir drüber. Das sagt er eh. Themen, braun. Da war er. Ihr habt ihn genau gesehen. Ich tue ihn wieder weg. So. Also wenn wir jetzt Schluss machen daten in 10 Minuten, dann haben wir nicht einmal das erste Beutel von ungefähr 40, wenn nicht sogar 45 geschafft. Oh, ich hab ja oben Haar auch noch, die muss ich auch noch braun machen. Scheiße, das habe ich natürlich übersehen. Kann man so lassen. Bei der Bierger, ich rauch. Fehlt auch nicht, dass ich fragte, oh, die Kette, ihre taugt. Und wenn's danach dann so schaut, du weißt schon, wie ich hinwaren. Wenn's krantelt wie eine narische Faucht, bin ich schon lang daheim. Okay, mit den Haaren machen wir genau das gleiche. Auswahl, ein bisschen dunkler, am Rand rundum. Oder da sagt man eh fast nichts vor lauter schwarze Linien. Gelangt. Jetzt auf der rechten Seite da hinten. Was ist jetzt halt? Mann, ich drücke über aus Versehen auf die falsche Ebene. Jetzt glaube ich, weiß ich wieder, wo wir letztes Jahr waren. Ebene! Jetzt weiß ich es wieder, Mr. Mesh. Ich weiß es wieder. Der Déjà-vu kickt in. So, noch ein wenig dunkler. Ja, einfach ein paar. Einfach ein paar Grusch alleine gemacht. Einfach ein paar Grusch alleine gemacht. So. So. Jetzt fangt's an mit gelangt. Was? Da muss aber schon ein wenig grau rein. Nix grau. Ich sehe hier keine grauen Haare. Ebene! War dann der Vorgänger von Map! Ja! Ich drücke weg. Also es sind ja da auf der rechten Seite hinten, da, und auch bei euch zum Singen, haben ja diese Ebenen, und wenn ich da drauf, ich liege halt mit meiner Hand so da drauf, und jetzt, wenn ich mit meinem Handballen draufkomme, klicke ich auf die Ebene da unten, und dann gagel ich irgendwo auf der falschen Ebene umeinander. Und ich fürchte, das wird mir zum Verhängnis, wenn ich eine Stunde da sitze und wirklich konzentriert zeichnet und so weiter, und zeichnet auf der falschen Ebene und gespannt nicht. Müsste der Bord und Haar von echt nicht allgemein wegen großflächiger dunkel sein? Das stimmt, ja. Dann hauen wir noch ein paar rein, aber bloß ein paar, weil ich eigentlich ganz zufrieden bin damit.
Ich hab's ganz leicht dunkler gemacht. Einfach mit ein paar mehr Stricherl, dass die rechte Hälfte einfach ein bisschen finsterner ist als der Rest. Ja, wenn ich so weit rauszoome, dann kann ich nicht so genau zeichnen, aber die Linien werden viel dünner. Oder besser. Oder? Besser. Dass einfach die rechte Seite ein bisschen dunkler ist. Bürger, Hashtag Kunststudent. Ja, genau. Ja, da mach einfach, wird schon passen, Student. Aber ich sehe schon, das wird mit diesem Jahr noch 3-mal so viel Zeit kosten wie letztes Jahr und vorletztes Jahr miteinander. Weil wenn ich dieses Level, wenn man so nennen darf, halten möchte bei allen anderen Battle, dann habe ich mir gerade selber in die Füße geschossen. So, also, jetzt machen wir weiter. Jetzt pass auf. Bart und Haar passen, da ich sagen. Jetzt brauchen wir ein leichtes Grau. Das Grau ist zu viel. Das Grau ist zu viel, das brauchen wir einmal in der Spiegelung von den Glasel oder da kann man ein ganz helles Blau hernehmen. Machen wir jetzt so. Ja, das ist vielleicht auch noch ein bisschen viel. Machen wir es noch heller. So, und da brauchen wir jetzt eigentlich gar nicht viel. Außer. Wo bin ich? Wow, da sieht man gar nichts. Ja, gut. Das ist nicht tragisch. Dann machen wir es. Zwei Dinge. So, dann machen wir es noch ein bisschen dunkler. Und da überall in die 10. Einfach so ein bisschen so eine Schattierung rein, das passt schon. Aber mehr schon auch nicht. Ja, bloß ein bisschen. Sagt man nicht viel, aber ein bisschen. Dann in der Brille. Okay. Klang da überall hin. So, dann brauchen wir das Headset. Das wird ja generell eigentlich auch grau. Da könnte man eigentlich auch hell anfangen. Und zu der Innenseiten hier, also da wo auch diese Striche sind an die Ohrmuscheln, wird es halt dunkler und nach außen heller. Das heißt, jetzt machen wir mal so. Mandy oder Kevin, wieso man bloß die Fette, sie muss in Leggings umeinander rosen? Einfach nicht niedersauen. Wenn sie sich an mich anschauen. Und wieso nennen sie die dümmste Breißenfutzen selber am Kino vorbei? So, Ohrmuschel links und rechts, leicht grau. Herr Austrian! Probier's an der Kunstuni in Wien. Wenn's nicht genommen wirst, fange ich einfach einen Krieg an. Nein, wenn du nicht genommen wirst, schau einfach, dass du in Deutschland und machst und marschierst in Polen. Hashtag Erika! Ja, ich probier's. Austrian, danke dir. Rotkopf-Steffi, hab ich übersehen. Bert, mal noch ein bisschen ein Hirn um, nein, das tat geil, können wir mal nicht. Du hast am Anfang wahrscheinlich nicht mitgekriegt, lass ein wenig zurücklaufen, am Anfang erkläre ich, was die Idee des Gesamtkonzeptes ist. Ja, das Headset hast alle falsch rum auf, da gehört L und R auf die verkehrte Seite. Das stimmt. Das ist eine super geile Idee, Herr Franz Weber, das werden wir machen. Das müssen wir in Outlines noch einhauen. Ja, jetzt pass auf, normalerweise ist es auf der linken Seite. Also auf der rechten Seite gehört das Kabel ohne. Also machen wir es mir da auf die Seiten und ich mache da ein kleines L und ein kleines R hin. Also Seitenvertausch für den Betrachter. Super geile Idee. Mr. Press F für den Herrn Weber. Super geile Idee. Und genau das liebe ich dran. Das sind lauter so kleine, da haben so viele kleine Witze und Insider-Witze in diesen Motiven versteckt. Und ich glaube, dass besser wird es nicht mehr. Also keine Ahnung, ich glaub, dass nur relativ wenig, ich meine, jeder YouTuber verkauft sein Merch, das ist ja alles sehr legit und super toll, aber nur wenige sind in der Lage, 14 times the detail und vor allem das Ding selber zu machen
was dann auch was Besonderes ist, weil es das im Prinzip ist für mich, also so erfasse ich zumindest auf, ist das besser als eine Unterschrift. Ja? Das, ich meine, ihr könnt es mal live zuschauen, dass ich das zeichne und nicht zeichnen lasse, sonst könnt ihr ja den ganzen Tag viel Scheiß verzeihen und überhaupt nicht sowieso. It's 14 times the detail, it just works, okay? So. Jetzt brauchen wir schwarz. Da brauchen wir schwarz. Muss ich das Mikrofon drehen? So. Schwarz, Themen, schwarz. So. Warte mal, links muss da mehr. Dann darf es passen. Also, die haben wir es auf die rechte Seite hin. Das heißt, jetzt machen wir mal da noch so. So, das ist quasi der Stecker. Jetzt machen wir so. Okay, das ist quasi das Kabel. Machen wir jetzt noch. So, das ist quasi hier. Ja, das ist auch was ich ganz am Schluss nochmal mache. Ganz am Schluss, wenn ich meine, ich bin mit alle Beutel fertig, gehe ich nochmal drüber und zoom ganz weit rein. Schau, ob ich sicher nicht, wie zum Beispiel der Fehler da an der Nase, dass das da so komisch außersteht. Ja, dass ich da noch ein bisschen was rein tue, dass ich da an der Seite am Kopfhörer und so weiter. Das ist die unendliche Geschichte, aber ich habe noch genug Zeit. Deswegen kommt demnächst übrigens auch kein Video, sondern wenn der Merch fertig ist, kommt das inklusive im Video. Ich hoffe, das ist okay. So, jetzt müssen wir aber trotzdem vertauschen, dass für den Betrachter, das macht jetzt nicht ganz so viel Sinn im realen Leben, aber dass für den Betrachter, wie soll ich sagen, nicht links, rechts steht, das passt, sondern links schreiben wir auf die rechte Seite. So. Da können wir auch der komische Hashtag da oben, den können wir glaube ich, wegmachen. Den wir weg und da schreiben wir L und R. Besser wird's nicht mehr. Aber wenn du das falsch aufhast, stehen die Buchstaben doch eh hinten. So genau geht's nicht, Sprengi. Falsche Seiten. Ich weiß schon, es ist theoretisch die falsche Seiten, aber für euch zum Betrachten und auch, so ist doch richtig rum. Ja, das habe ich doch gerade erklärt. Ich hab's doch gerade erklärt. Wenn du dir das Battle jetzt anschaust, ich weiß nicht, wie es ich auffassen darf. Natürlich ist es falsch. Da gehört links sie und rechts sie, aber theoretisch, wenn ich auf das Beutel drauf schaue, steht auf der linken Ohrmuschel L und auf der rechten steht R. Somit, dann fasst sie das anders auf. Das ist interessant. Das darf ich nämlich, so darf ich verstehen. Das ist falsch. Weil ich gar nicht drüber nachdenke. Aber gut, wenn. Oh nein, habe ich es jetzt. Nein, müssen wir bloß. Ich verstehe es schon, dass er umdreht ist. Ich verstehe es schon, Leute. Ich bin ja nicht behindert. Aber ob es Leute verstehen. Sind wir jetzt zufrieden so? Ich hab euch schon verstanden. Ist euch das so lieber? Weil jetzt, wenn du so gerade auf das Battle drauf schaust, dann. Weißt du, da wird es wieder die eine Hälfte geben, die sagen, der Shader ist so behindert, das hat er nicht verstanden, dass das falsch rum ist. Scheiße, was haben wir denn da für einen Punkt mittendrin? Ist das da? Ah, hab schon gesehen. Ja, gut. So, dann, weiter, hoppala. Dann, weiter geht's. Weiter im Geschäft. Jawohl, jetzt passt's. Ja, wer das nicht checkt, ist halt der Preis. Richtig.
Machen wir es einfach so. Ich warte da bloß drauf, bis die Leute kommen und geschaffen, was ist denn das für Behinderte, der weiß nicht mehr, wie man das Headset richtig absitzen und so. Also, und dann, ja, ist egal. Dein Merch werden sie wahrscheinlich auch nur Leute kaufen, die wissen, um was es geht. Ah, da ist die nicht. Ja, gut, bei sowas Speziellem schon. Das ist wahr, ja. Stimmt, hast du recht. Hast du recht, Alter, hast du recht. So, jetzt geht's weiter. Wir müssen die Ohrwuscheln. Oh, müssen wir jetzt mal den Stift gießen mal. Okay. Ja, und jetzt leicht die Ohrmuschel schattieren. Ich ziehe euch das ein bisschen besser daher, dass ihr jetzt hier was seht. Zum Gehen. Hört ihr eigentlich eine Musik in ausreichender Lautstärke, wenn ich nichts sage? Ist das in Ordnung? Jedem schon klar. Musi ist gut, ja, Musi-Lautstärke passt perfekt. Das wollte ich hören. Das wollte ich hören können. Machen wir das so. Schaut doch fürs Erste eigentlich ganz gut aus, oder? Aber die unteren Hälften müssen wir ein bisschen verdunkeln. Also die unteren Hälften von der hellen Ohrmuschel auf alle Fälle. Und die von der zweiten Hälfte von der Ohrmuschel auch noch mal ein bisschen. Wangen noch ein wenig grau in Tor. Nix da! Ich hab keine grauen Haare! Da! Jetzt haben wir das Bettel kaputt gemacht. Ein graues Haar. Ein verstecktes graues Haar macht man, okay? 1. Da. So, da habt ihr ein graues Haar. Genau da. Ist das akzeptabel? Blend mal bloß die Farbebene ein. Bloß die Farbebene. Das passiert, wenn die Outlines weg sind. Auch krass, oder? Irgendwie. Gandalf der Graue. Mr. Mesh schreibt Deal. Okay, dann kriegt's ein graues Haar. Das ist jetzt da unten drin. Schon krass, oder? Und nochmal ohne Farbe. Ja, es wird beide Versionen geben. Einmal mit und einmal ohne Farbe. Deswegen, vor allem für das ohne Farbe, mache ich diese ganzen kleinen Strichel da überall, damit das ein bisschen eine Tiefe kriegt. Ein bisschen eine bloß. Das allein ist jetzt farbig eigentlich sogar ganz geil. Aber dann auf einem Haufen mit alles bunt und so, da wird's dann. Das ist mir jetzt zu bunt. Ich hab selber dann trotzdem auch beide, ja, als T-Shirt und Pulli. Aber ich glaube, die Schwarz-Weiß-Version, beziehungsweise Weiß auf Schwarz, da habe ich auch das T-Shirt von 2019, das schaut aus wie ein nagelneu. Ja. Schaut immer noch aus wie nagelneu. Nach über 2 Jahren. Ja, weiter geht's. Sind wir noch nicht fertig, Kinder. Es ist 10 nach 10. Ich wünsche übrigens schon einmal allen eine schöne gute Nacht, die sich um 10 natürlich beschleichen. Das wird halt noch ein bisschen länger dauern. Wir werden was halten Sie davon, dass wir nachher mal kurz eine Pinkelpause einlegen? Und Pinkelraucherpause, Trinkerholenpause. Ich hau dabei irgendein Video ein, keine Ahnung, wünscht euch was. Und 5 Minuten Pause, dann machen wir noch eine Stunde weiter. Leider passt jetzt aber der schwarze Schatten auf der Nase nicht. Ja, das stimmt. Das haben wir leider Gottes verkackt. Theoretisch passt auch der an der linken Backe nicht. Kann ich so nicht stehen lassen.
Ich wollte eigentlich gerade sagen, für die Leute, die sich ins Bett schleichen, eine wundervolle gute Nacht. Vielen Dank fürs Zuschauen. Danke für eine Donations, danke für die ganzen neuen Mitgliedschaften. Ich hoffe, Sie haben Spaß. Hatten einigermaßen Spaß. Ich meine, it is what it is. Wir zeichnen immer, das machen wir jedes Jahr. Dieses Jahr machen wir es ausnahmsweise zweimal und das haben wir auch bitter nötig, weil wir haben noch nicht mehr ein Ding fertig. Ja? Mit was für ein Programm machst du das? Ist das mit Tablet? Ich habe da ein Tablet und habe einen Stift und es ist Adobe Draw. Kostet nichts. Herr Bayer, bitte dieses Motiv in schwarz-weiß als Sticker, feiere ich das Motiv an und für sich, da es mega aussieht schon. Martin, merci für deinen 5er, Bussi aufs Nussi. Können wir uns drüber unterhalten, wenn es fertig ist. Ob man 1, 2, 3 Motive aus dem Gesamtkonstrukt nimmt, die ihr euch vielleicht wünscht, als einzelnes Motiv auf ein T-Shirt und Pulli und so weiter. Habe ich auch nichts dagegen. Ja? Jetzt ist er aber besser. Ah, okay, extrem nice, Alter. Mr. Bavarian Blue, vielen Dank. Wacky Neighbor, Unentbehrlich und Birger treffen sich zur Mediengestalt und alle so, hä? Was? Die Kanten oben im Schädel müssten durch Knochenfarben sein, oder? Ja. Ja, aber Blut ist schöner. Splatter muss sein. Da ist nur ein weißes Stö. Wo ist ein weißes Stö? Ich seh kein weißes Stö. Wo ist ein weißes Stö? Wir haben Ich möchte übrigens hoffen, dass registriert und ist, dass dieses eine graue Haar im Bart ist. Ja? Herr Müller, Zero Depth in die Ohrwuschel oben. Zero Depth in die Ohrwuschel. Zero Depth kommt separat, wird ein separates Bild. Also fürs Gesamtkonstrukt Jahreszusammenfassungs-Merch 2021. Ich habe vorher 40 sichere oder 30 sichere Beutel zum Zeichnen, tu die besten rein und so weiter. Die Kanten muss blau-weiß sein. So meinst du? Können wir ausprobieren. Was mir auf alle Fälle noch nicht passt, ist, dass wir da so stark ausgegagelt haben. Jetzt machen wir mal so. Ich muss jetzt kurz den Bart da unten ein bisschen korrigieren, weil ich das von letztes Jahr noch weiß, dass wenn die Farbe über den schwarzen Rand aussteht, wird das ein bisschen dumm. Weil ganz am Schluss kommt um das Motiv nur eine weiße Outline rundum, damit es schön kickt. Kann ich euch dann vielleicht mal kurz zeigen dann. Moment. Ja, falsche Ebene. Machen wir da das Loch zu. Da machen wir das Loch zu. So. Es ist nicht super schlimm, aber da zum Beispiel, da wo ich quasi über die schwarzen Outlines ausgemalt habe, das ist immer ein bisschen kacke. So, machen wir so. Da ist es nicht so schlimm. So, und diese Löcher zu. So, besser auf alle Fälle. So, wir haben immer noch bei den Ohrmuscheln. Müssen wir zurück zum Zeichenbrett, wird der Heimerdinger sagen. An dieser Stelle muss ich übrigens sagen, ich empfehle jedem die Serie Arcane auf Netflix. Ich weiß, ich mag League of Legends auch nicht mehr, schon lange nicht mehr, aber es ist die beste Serie bis jetzt, die das Jahr hervorgebracht hat. Und, was? Brille rechts, Bügel. Ach, meinst du das da? Das ist geil da. Schick gesehen. So geht's. Besser, oder? Besser. Von der rechten Seite der Brille zu Hetze ist zu heller Fleck. Schick sehen können. Müssen wir fast wahrscheinlich sogar noch ein bisschen dunkler machen, aber er ist besser wie der weiße helle Fleck, das stimmt. So, jetzt müssen wir uns um die Ohrmuschel kümmern, sonst kommen wir da nicht weiter. Dann machen wir mal kurz das Päuschen und dann der wir nur ein bisschen weiter. Ist das in Ordnung?
So, noch Stufen tiefer. Ich hau aber ans Mikrofon noch nicht. Grüezi fix, hau ab. So, das machen wir dunkelgrau. 14 times the detail. Okay. Das machen wir ganz grau. Und da oben, das lassen wir einfach schwarz. Das ist nicht so wichtig. Das sieht man, weiß ich nicht. Ich glaube, das sieht man da nicht gescheit. Allerdings, wenn ich jetzt, was mein Problem an dem ganzen Prozess des Zeichnens ist, wenn ich mir jetzt die Ohrmuschel da so anschaue, dann tue ich da einfach umeinander. Das ist nicht hundertprozentig sauber, das ist nicht ganz am Rand draußen, nicht ganz unten und so weiter. Das ist mir immer wurscht, weil ich mir denke, ey, Alter, das Beutel ist am Schluss so groß. So groß, das sieht kein Mensch. Wenn ihr das Ding aber halt als einzelnes Beutel ein bisschen größer auf ein T-Shirt haben wollt, was wir gerne machen können, dann sieht man das halt schon. Und das muss ich mir vielleicht selber ein bisschen in den Kopf einprügeln, dass ich da ein bisschen einfach sauberer arbeite. Keine Ahnung. Ja, so zumindest. Damit es wenigstens noch ein bisschen noch was ausschaut. So, selbe Spirenzchen, also ich würde sagen, die Ohrmuschel schaut gut aus. Ohrmuschel ist absolut brauchbar so und die rechte machen wir genauso. Machen wir ganz genauso, den machen wir dunkler. Einmal bitte ausfüllen, dankeschön. Dann machen wir so. Nein, was tue ich nicht weg. Tu das weg. Machen wir so. Dann machen wir. Das ist dasselbe Grau. Ja, dann machen wir da so. Ne, da waren wir unsauber. So. Dann machen wir es noch dunkler. Dann machen wir das da herum dunkel. Ich gehe jetzt weg da mit deinen komischen Einstellungen, du Spacken. Dann machen wir es da so. Ja, schaut doch gut aus. Ja, wieder daneben mal. Okay, passt. Zoomen wir ein bisschen aus, machen wir einen Strich kleiner. Die andere Ohrmuschel ist ein bisschen heller in der Mitte drin, gell? Ich weiß nicht, was mir besser gefällt. Ich weiß jetzt da gerade nicht, was mir besser gefällt. Schauen wir mal. Machen wir es so. Ich glaube, so gefällt es mir besser, weil dann die Außenohrmuscheln, die eigentlich schwarz sind, mehr Kontrast haben. Dafür. Hoppala. Machen wir die unteren Hälften viel dunkler. An der rechten Ohrmuschel auch. Und dann machen wir noch den dunkelsten Grauton. Den haben wir da herum schon. Und dann den wir mit Schwarz rein, weil es wurscht ist. Ja, 14 times the detail. Je mehr Liebe, desto gut. So, dann schaut doch das schon, ist das der Heisenberger. Es kommt schon sehr nah ohne, gell? Jetzt, wo ihr das einmal gesagt habt, kurz. Was mich ein bisschen stört, ist, dass die rechte Seite vom Board, warte mal, seht ihr meinen Stift?
da an der Seite, ich hoffe, ihr seht das ist ein ganz kleines Wutzeil da. Hoppala. Ich kann ja mal eine neue Ebene machen und so machen. Der Teil da, das sagt man, glaube ich, hoffe, der ist ein bisschen verschoben und nicht ganz sauber, aber nein, ich kann es nicht übertreiben, ich kann es nicht besser. Verzeihung, Leute, ich kann es nicht besser. So, Ebene löschen. So, jetzt kommt der Kopf oben drauf und dann machen wir mal kurz eine Pause. Haben wir da Bock drauf? Ich weiß nicht, sollen wir nochmal machen. Herr Müller, über L und R erkennt... Was? Über L und R erkennt man Depth? Meinst du die komischen Punkte, Alter? Ich weiß ehrlich gesagt selber nicht so ganz, was das ist, aber warte. Sagen wir jetzt einen Schrauben. Das passt! Sowas gehört dazu, da hast recht. Sonst hätte es keinen persönlichen Touch. Okay, dann brauchen wir auf alle Fälle mal Rot. Jetzt gibt's den Blood Splats. Der Blood. Machen wir das auf alle Fälle mal rot. Und das machen wir rot. Das ist fürs erste schon mal ganz okay. Und dann umkreist man das jetzt einfach mal. Ich hoffe, man sieht das, was ich da tue, und ich bin nicht die ganze Zeit. Okay. So, okay. Jetzt müssen wir die oberen Hälften. Die obere Hälfte müssen wir heller machen. Das heißt, ich weiß jetzt ehrlich gesagt überhaupt nicht, wie wir das überhaupt angehen. Müssen wir gleich einmal. Das müssen wir eigentlich dunkler machen. Eigentlich müssen wir den Ring um generell heller machen, hä? Nicht? Ich weiß jetzt auch nicht. An der ganz rechten Seite bist du rausgekommen. Ja, habe ich schon gesehen, aber das kann ich mit dem Radigo mit am Dick machen. Das ist nicht so tragisch. Ich weiß jetzt nicht. Jetzt machen wir mal Edge Highlighting. Also, wir haben es bei Warhammer machen, vielleicht schaut das ganz gut aus. Das heißt, ich fahre jetzt einfach nur in der unteren Hälfte am Außenrand. So. Und in der oberen Hälfte am Innenrand. Also rein optisch darf es schon mal passen. Jetzt braucht man in der Innenseite machen wir so, und dann braucht man noch ein dunkles Rot. Ja. Okay, und aber gleichzeitig reparieren wir so die überzeichneten Stellen. Schaut überhaupt nicht. Okay. Hoppala, da haben wir wieder einen Punkt gemacht. Seht ihr da hin, ich bin quasi da und mache das jetzt einfach ein bisschen dunkler. Wird schon. Wird schon. Jetzt nur ein wenig dunkler.
Wenn die Einkerbungen dunkel sind, schaut es, glaube ich, besser aus. Ich weiß nicht. Probier mal aus. Ja, aber die Kanten, die Außenkanten muss hell sein. Die Außenkanten muss in hellem Rot sein, sonst passt es nicht. So. Okay, weiß nicht. Fühlt sie. Fühl ich. Fühl ich. Und da müssen wir auch noch rundherum. Ich weiß nicht, fühle ich. Ich frage mich immer nur, wie das ist, seine eigene Musik zum Hören. Da passe ich gar nicht auf drauf. Da passt das her nicht mehr. Geht da rein, geht da raus, es ist mir einfach wurscht. Ich mag das Motiv als Heckscheibenaufkleber fürs Auto. Das wird schwierig. Das wird schwierig. Spreadshirt hat keinen, wie soll ich sagen, so einen großen Aufkleber. Aber die Schädeldecke müsste ja weiß sein oder ist ja knot. Das stimmt. Aber, wie soll ich sagen, es ist halt auch ein Comic, es soll halt auch ein bisschen comichaft ausschauen. Knochenweiß fehlt irgendwie. Das stimmt, ja, irgendein das weiße Kontrast Knochenweiß irgendwie. Die Innenseiten vielleicht, warte mal. Wir probieren jetzt einfach Folgendes aus. Die Punkte stören mir ein wenig. Was für Punkte? Die links und rechts außen. Mich nicht, ich lass drin. Weiße Outlines. Also weiße Outlines kriegt das Ding rundherum sowieso. Das könnt ihr euch dann so vorstellen. Pass auf. Das wollte ich sowieso vorher gerade erzählen. Ebene nicht sichtbar. Okay, da müssten wir. Was Ebene nicht sichtbar? Was Ebene nicht sichtbar? Halt durch dein Futzen! Zeichenebene, so. Auf. Also du musst dir jetzt vorstellen, schwarzer Hintergrund. Schaut ein wenig seltsam aus. Darum, und das jetzt auf die schnelle zeichnen wird so gut wie unmöglich, ja, das ist jetzt nur ganz grob. Das ist nur ganz, ganz furchtbar grob. Das macht dann Photoshop automatisch am Schluss, dass man da eine saubere weiße Outline um das ganze Beutel rundherum macht. Aber es ist schon nicht ganz unwahr, dass da oben einfach der Kontrast ein wenig feit. Das ist ein ziemlich dunkles Rot, um ehrlich zu sein. Die zwei Muttermale auf dem Kopf, links und rechts im Knochen, sind die Punkte. Ich weiß schon, was du meinst. Nein, Birger, mach innen so eine Art Hundeknochen rein ins Schwarze. Was? Warum? Speichern tue ich die ganze Zeit automatisch. Kann man nicht helfen, aber das LR auf die Kopfhörer triggert mich immer noch. Warum? Ich weiß es, man. Das ist nämlich theoretisch für den Betrachter, der drauf schaut, richtig. Und der wird nie verstehen, dass es nicht passt. Aber im Grunde passt es nicht. Das stimmt schon. Was ich gemeint habe, weiße oder hellgraue Linien in Channel-Decken ein. Verstehe. Der passt schon, das kann ja. Oder wer soll das sein? Keine Ahnung. Keine Ahnung, real shady. Wer kann jetzt das sein? Deine fette Mom! Untenrum! So, machen wir so. Jetzt probieren wir das einmal mit weißen Linien. Das probieren wir jetzt einfach mal. Nein, aber nur unten. Jetzt pass auf.
Ne. Machen wir andersrum. Real Shady darf ich fragen, warum sind die Kopfhörer falsch rum auf? Weil ich meine Insider-Witz, weil ich meine Kopfhörer gern falsch rum auf hab mal. Mach's geflickert. Statt der oberen Hälfte machst du den Deckel wie von einem Topf. Random, schaut aus wie ein Mahagoniholz. eigentlich, jetzt machen wir dann gleich wieder Fake kaputt, aber das ist jetzt wurscht. Eigentlich kehrt so. Dass irgendein dreckiges Weiß-Grau nehmen, nicht so rein, weil ist schon klar. Es geht bloß einmal um den ersten Einer. Leon! Ich werde das langsam so lassen. Es gibt auf Deutsch ein Wort dafür und zwar verschlimmbessern. Aber schaut echt gut aus. Das ist richtig, aber der Kopf da oben passt noch nicht. Den Rest kann ich nicht an. Aber das mit dem Kopfding da oben passt einfach noch nicht. Aber so ist definitiv besser. Jetzt Obacht. Folgendes. Jetzt machen wir es so. Machen wir es ein bisschen finsterer. Korrigieren wir mal das da. Generell schon mal so aus der Weite betrachtet die weit bessere Farbgebung. So. Und jetzt machen wir das da dunkelrot und die oberen Kanten macht man heller, ja, weil es weiter oben ist, ganz einfach. Dann müssen wir nochmal zurück und ein bisschen dunkler machen. Ja. Dann nehmen wir ein bisschen helles Rot und machen wir die ganz oberste dünne Kanten rot. Ja, 2. Ja. Wie halt an das scheiß Mikrofon noch nicht kommen, gell? Geh jetzt mal weg, scheiß Mikrofon! Nein, kein Punktel. Welten besser, oder? Die linke Seite von der Sonnenbrille ist geringer. Ich weiß.
Aber diese Art von Korinthenkackerei, für das habe ich keine Zeit nicht. Wenn ich für 40 Beutel jeweils 3 Stunden brauche, bin ich nicht mehr fertig. Aber der Schädel drinnen wird nur rechts hell, weil ja von links das Licht reinscheint. Und links müsste da drinnen der dunkle Rot komplett bleiben, oder? Ja, es ist richtig, aber wie gesagt, habe ich vorher schon erklärt. Was rede ich? Habe ich vorher schon erklärt. So, jetzt machen wir hinten, machen wir einen Rand, machen wir grau. Ja, das passt gut. Und oben machen wir, also in der unteren Hälfte machen wir quasi die inneren Kanten grau und in der oberen Hälfte machen wir die außeren Kanten grau. Weltenbisse. Weltenbisse, oder? Weltenbisse. Natürlich ist da sehr viel Lichteinfall. Das ist so falsch wie noch gerade Apps. Ich weiß es, aber es ist egal. Es ist mir halt auch egal. Dann kann ich 10 Stunden in so ein Ding investieren. Ich meine, viele, die jetzt gerade vielleicht nachgekommen sind, wissen gar nicht, was das überhaupt werden soll. Das wird später so groß. So groß wird das. Das sieht kein Mensch nicht. Das ist Welten besser. Außerdem sagt man von dem Schädelding sowieso nicht so viel, weil da Sachen rauskommen. Nochmal, für alle. Machen wir so. Da unten, mein Kopf. Die Klappen braucht man nicht. Da ist einfach ein Loch drin und dann kommen da so Strahlendinger raus und alle anderen kleinen Beutel. Das ist der Plan. Das heißt, da kommen halt Sachen raus, also ein bisschen. Das überdeckt das dann, das sagt man dann nicht mehr so. Aber wenn du das natürlich als einzelnes Logo auf einem T-Shirt haben möchtest, dann tue ich da, keine Ahnung, mein Bürger-Logo drüber oder irgendwas anderes. Aber so? Weißt du noch, wo du auf der Comic-Con warst? Nein, ich bin geistig behindert. Ja, natürlich weiß ich das noch. Jo, da ist der beste Elektriker weltweit. Wo? Was? Hey, der Hochwimmer, was? Aber mir kriegt's ja als 40 cm großes Print auf dem Pulli. 40 cm, was hast denn du für einen Pulli, Alter? So Zirkuszeit als Pulli. 40 cm Handen, so groß wird's nie. Der Vollbier-Squad-Druck ist auch nicht so groß. Hab immer noch den Bayernmann-Comic. Du heißt Trachtmann-Comic. Machst nicht mal Chor, was? Machst nicht mal Chor. Maxi Juli, weiß nicht, was das heißen soll. Der T-Rock Bandit. Verstehe ich nicht. Was redst denn hier? Breites Kreuz, Mann. Ja, genau, so wie ich graue Haare habe und keine graue Haare habe. Habt ihr ein breites Kreuz. Vollbier-Squad-Logo wie in einem Eimer rein in den Kopf. Stimmt eigentlich, Kerl, das Vollbier-Squad-Logo so eingesteckt. Irgendwo, da kommen ein Haufen Scheiß machen, das ist eigentlich ein gutes Motiv. Aber im Großen und Ganzen da ich das so jetzt stehen lassen. Ja, als Motiv für ganz unten kriegt er weiße Outline und im Photoshop baue ich das dann zusammen. Ja. Und ich gehe sowieso nochmal drüber. Am Schluss mache ich überall noch kleine Details, kleine Dinge und so weiter. Dass einfach so viel Arbeit, wie es geht, da drin steckt. Ich weiß nicht, wie ich anders sagen soll. Armin, welcome to the squad. Merci dir für deine Mitgliedschaft. Bussi aufs Nussi. Leid, wenn ich irgendjemanden übersehen habe, by the way. Es ist 3/4 schon. Leckt mich doch am Arsch, Alter. Ja, ich sehe schon, da werde ich sehr schwer beschäftigt sein. Ich sehe schon. Da brauche ich Ruhe, sehr viel Musik. Viel Bip brauche, sehr viel Zeit und sehr viel LAN. Und danach werde ich wahrscheinlich erst einmal 4 Wochen Kreuzweh haben, weil ich den ganzen Tag da sitze, wird total ein Mongo. Schauen wir mal. Aber ich kann euch auch sagen, dass ich wahrscheinlich in die anderen 40 Beutel nicht so viel Zeit investiere wie da. Aber natürlich versuche das Level zu halten. Okay? Wann machst du Ende heute? Das ist eine gute Frage. Ja, und jetzt noch Landtag. Oh, scheiße, Alter. Musst jetzt du mit der Land daherkommen? Wir haben ein Land. Also, was ist wir jetzt deren?
Das tun wir jetzt. Wir schmatzen jetzt noch kurz über die Neuigkeiten der LAN-Party. Sollen wir das machen? Ich habe eine Nachricht gekriegt. LAN-Party ist generell denkbar und wird nicht irgendwie untersagt in Landau in der Stadthalle. Das sind die guten Nachrichten. Schlechten Nachrichten. Ich habe dann einen Haufen Fragen gestellt. Eigentlich brauchen wir uns noch gar nicht so richtig drüber unterhalten, weil ich noch gewisse Fragen einfach beantwortet brauche. Wie viele Tische haben die? Wie groß sind die Tische genau? Wie viele Stühle haben die da? Wie viel Strom können sie zur Verfügung stellen? Was haben wir für Internetleitung? Haben wir uns am Montag schon unterhalten drüber. Ich schalte jetzt da einmal um, falls das genehm ist. An alle, die sich jetzt wieder davor schleichen, weil Themawechsel, vielen Dank fürs Zuschauen. Ich hoffe, es hat Ihnen gefallen fürs Erste. Wird schon passen dabei. So fangen wir an. Es ist nur ein unfassbar fucking langer Weg, bis das fertig wird. Ich gebe mir sehr viel Mühe. Wir werden am nächsten Mittwoch nochmal 2-3 Stunden zeichnen. Bis dahin habe ich hoffentlich ein bisschen mehr. Ich habe bis dahin aber auch einiges zu tun, Offstream und jenseits YouTube und so. Deswegen komme ich wahrscheinlich nicht so weit, dass ich nächste Woche schon 5 neue Motive herzeigen kann. Falls doch, dann toll. Wenn nicht, dann seid ihr nicht verwirrt. Danke fürs Zuschauen. So. Jetzt können wir über die Land schmatzen. Bringst du ja mal gleich mal alles Merch aus? Nein, noch nicht. Ich bin noch nicht fertig damit. Erst wenn ich selber damit zufrieden bin und so weiter. So. Kommt der Poster oder Flagge auch noch? Flaggen gibt es keine, Mr. Devil Deluxe. Nur Poster. Gibt dasselbe Merchandise-Paket wie immer, außer Spreadshirt hat in der Zwischenzeit irgendwas eingeführt, von dem ich nichts weiß. T-Shirts, Pullis, die College-Jacken finde ich mittlerweile ganz geil. Für Mädels, für Buben natürlich, für Kinder. Kochschürzen, eine Tasse, wenn möglich. Und so weiter und so fort. Hey da! Derek, gibt's eigentlich irgendwo eine Linklisten von deinen Livestreams auf YouTube? Sind ja alle ungelistet. Ja, die gibt's in meinem Kanal. Merci für deinen Zehner. Bussi aufs Nussi. Zu viel des Guten. Gäste meinen Kanal, die sind alle auf nicht gelistet. Das hast du sehr gut erkannt. Weil ich nicht will, dass 25 Millionen Livestreams oder über 250 oder 350 meine Videos aus der Suche verdrängen. Das will ich nicht. Ich möchte, du musst quasi in meinen Kanal reingehen, scrollst ein bisschen runter. Ich glaube, die 3. oder 4. Zeile ist eine Playlist mit alle vergangenen Streams, chronologisch angeordnet. Und noch eine Zeile drunter ist quasi eine Playlist mit Playlists der Spiele, die wir durchgespielt haben und die quasi eine Serie haben. Brauchst bloß eine schauen und die durchklicken, viel Spaß damit, jeder. Armin, by the way, merci dir, welcome to the squad. Mit dem Motiv bitte einen Hoodie bringen. Das wäre jetzt sowieso so laufen, jedes einzelne Motiv, das ist überzeichnet, bitte Hoodie bringen, bitte Hoodie bringen. Ich kann nicht 40 verschiedene Merch-Motive als Hoodie, T-Shirt oder sonst was bringen. Das geht nicht, also theoretisch geht's schon. Weil im Endeffekt kostet es mir nichts. Aber es war halt, das ist halt nicht der Sinn der Sache. Ich lass mir schon was einfallen. Ich lasse euch abstimmen, was euer Lieblingsmotiv ist oder irgendwie so und dann bringen wir da das Einzelmotiv dann drauf. Noch zusätzlich. Ich habe schon ein schlechtes Gewissen, weil ich schon wieder die Leute her, jetzt macht er 2 Versionen von seinem Merch, damit Leute doppelt kaufen oder irgendein Mist. Tommy, just mercy, Alter, merci wieder ein Zwickel. Herz auf jetzt zum Spendensport, sie euch, bis das neue Motiv da ist. Du willst nur nicht. Das stimmt auch wieder. Ich mag nicht dann meinen Shop zumüllen mit 40 schlecht bis mittel gezeichneten Motiven. Das mag ich nicht. Borndelgraumer, sie hauen sich ins Bett, gute Nacht. It's possible, Leute. Jetzt deine Masken nach vorne. Haben wir die überhaupt? Die sind wirklich genauso. So, grüß Gott beieinander, it's a me. Oh Gott, what am I doing with my life? Ja, freilich, dann habe ich irgendwann bloß noch Bürgerklamotten. Ja, genau. Wir brauchen mehr Zip-Pullis. Haben wir überhaupt Zip-Pullis? Es gibt aber, weißt du, was ich nicht mag? Zip-Pullis, wo dann der Zipper durch das Logo durchgeht. Ich glaube, solche gibt es gar nicht. Stolz, Liebe! Lesen wir mal Toni bitte. Wo? Was haben wir schon wieder gesehen? Ah, da! Wann spielen wir COD fertig? Weiß ich noch nicht. Vielleicht am Wochenende, vielleicht muss ich aber auch zeichnen, so wie mir das sagt. Ich weiß es noch nicht. Ich sag das, was ist, ich weiß es noch nicht. Nach der Zeichnerei in 2 oder 3 Wochen oder ziemlich bald
Wir haben eh nicht mehr lang, glaube ich. Ich glaube, wir spielen nur eine Stunde, dann war es. Vielleicht haben wir es am Wochenende schnell durch, was weiß ich. Ciao und merci fürs graue Haar. Mrs. Ich glaube, Mailina, jetzt ist eher Feminino. Mrs. Mailina, dein graues Haar, das sollst du haben, damit auch alles der Wahrheit entspricht. Ja, so viel zur LAN-Party. Sonst gibt es nichts zum Verzeihen. Ich hab ein bisschen einen Sitzplan aufgebaut. Pass auf, und zwar haben wir da heute, oder habe ich heute ziemlich gestruggelt damit, ich mache jetzt das da einfach mehr auf, als wurscht ist, Monitoraufnahme. So, haben wir da. Ich habe ziemlich gestruggelt mit, das ist größenverhältnismäßig richtig. Ja, das ist einmal das Erste. Das da rechts unten, das ist der Bauplan von der Stadthalle. Und wieso sagt man jetzt das da nicht anständig? Das war so eine Sitzbereihung und Bestuhlung. Nur mal, damit ihr es gesehen habt. Problem ist, die Tische, die da drin haben wahrscheinlich, das weiß ich eben noch nicht, 70 mal 1,40 Meter breit. Wenn ich da die Tische 70 mal 1,40 Meter anordne, jetzt pass auf, da muss ich jetzt schnell selber schnell schauen, Landbestuhlung 70 auf 40. Ja, kommen wir mal her da. Machen wir mal so. So. Dann sagst du selber, also das soll quasi, wie weit kann ich da reinzoomen, keine Ahnung. Das ist größenverhältnismäßig richtig. Das war ein Tisch und der graue Kasten, ein Rechner und dieser Monitor. 1,40 Meter breit, 70 tief. Das heißt, du hast vor dir vielleicht 30, 35 cm Platz, das ist viel zu wenig. Und zu zweit einen Tisch teilen ist auch sauber zu wenig. Du hast 70 cm Breiten und 70 cm nach hinten. Sagen wir es so. Sauber zu wenig Platz für auf Dauer dort zum Sitzen und zum Spielen oder irgendwas zum Tun. Natürlich ist das keine Komfortzone nicht, das wird nicht super bequem, da kann keiner mit seinem Couchsessel drin sitzen, aber ich hoffe, ihr kommt einigermaßen mit, was ich da erzähle. Das ist der Grundriss der Stadthalle und das war so die Bestuhlung davon. Bestuhlung! So, schalten wir mal noch mal um. Rechner am Boden stellen, hilft auch nichts, weil du einen Monitor vor dir hast. Was ist das für eine Grafik da? Der Sitzplan für die LAN. So, finale Lösung. Bis jetzt. Hab da nochmal geschaut, man kann Tische mieten. Schalten wir mal um. Und noch dazu, mit denen die Stadthalle zur Verfügung stellen kann, kriegen wir mir keine 100 Leute in diese Stadthalle rein. Nicht ansatzweise. Alter, was redest du eigentlich? LAN-Party! LAN-Party! So, fangen wir nochmal ganz von vorne an. Ich meine, wir haben alle da, die sich auskennen. Ich habe vor, eine LAN-Party auszurichten, bei uns in Landau in der Stadthalle. Das ist der Grundriss, größenverhältnismäßig, in der Stadthalle bei uns in Landau. Hat mir heute den ganzen Tag den Kopf zerbrochen, oder den halben Tag den Kopf zerbrochen, Nachmittag und Fragen gestellt, mich mit dem Kulturamt auseinandergesetzt, der Mail zusammengeschrieben mit alle Fragen, die wir brauchen, Strom, Netzwerk, Tische, Anzahl, Größe, Stuhle. So. Und dann mal das so zusammenbaut. Was gefunden, wo man Tische mieten kann, weil die Tische, die in der Stadthalle verfügbar sind, vermutlich zu groß sind. Ja? Aber zu groß für 2 Leute, zu groß für 4 Leute, zu klein für 2. Oder wie? Zu klein für 4, zu groß für 2. Kriegen wir mir keine 100 Leute mit denen Tische ein. Dann habe ich Tisch gefunden, die 1,20 Meter breit sind und 40 cm tief. Wenn man 2 40 cm Tisch aneinander stellt, schaut das folgendermaßen aus. So wie da. Ja? Stell dir vor, also eine graue Parzelle da, grauer Kasten, das da ist ein Monitor, das ist ein Monitor, der rote Punkt ist ein Sitzplatz, das ist ein Sitzplatz. Dann hast du 1,20 Meter Platz in der Breite, was zu viel ist, um ganz ehrlich zu sein. Aber besser wie nichts. Und 80 Tiefe, Monitore versetzt aufstellen, gegenüber sitzen, Press F for Respect. Zur Not kann man hergehen, eine Einzelreihe an der Wand rechts außen machen. Da herum ist eine Bühne. Ja, das ist eine Bühne, die ist ein bisschen her, 1 Meter oder 1,5 Meter sogar. Da hat man auch noch mal Platz für Tische und in dem Eck sitze ich mit Freunden, Orgas und so weiter und so fort. Wir haben generell natürlich ein bisschen mehr Platz, weil ich wahrscheinlich auch mein Stream-Equipment dabei habe und so weiter. So, aber wenn wir das so anordnen, ist übrigens da zwischen die Reihen 1,60 Meter bis 1,80 Meter Platz im Übrigen.
weil man das noch weiter auseinanderziehen kann gleichmäßig. Und wir haben 176 Plätze unten plus 30 oben. VIP-Bereich, 2 Klassengesellschaften. Gibt keinen. Wahrscheinlich wird das da herum sowieso gestrichen. Und herunten wird wahrscheinlich so eine Doppelreihe ganz links. Wird auch nochmal eine weggelöscht und die andere an die Wand gesessen, damit man die Reihen weiter auseinanderziehen kann, dass man sie theoretisch da irgendwo dazwischen auch hinlegen kann. Ja? Wie soll ich da hinkommen, Alter? Ja, das ist nicht mein Problem. Also, I'm sorry, aber es ist halt nicht mein Problem. Was soll ich jetzt machen? Wer zahlt Benzin? Ja, auch nicht mein Problem. Was? Orga sagt, komm, ich schreib's nicht. Was? Nein, Capricorn, das schreiben wir nicht. Beatback Music, 2 oder 3G, das weiß ich nicht. Ich habe angefragt, der 17. Juni, muss ich kurz in meinen Kalender reinschauen. Ein Wochenende, ja, 17. bis 19. Juni. Von Freitag 14 Uhr bis Sonntag 14 Uhr. Da ist laut Kalender die Stadthalle frei. Und ob das da möglich war. Das ist mitten im Sommer, mitten im Juni. Da dürfen sämtliche Corona-Inzidenzien am Boden sein und bei G0G, so wie es halt die letzten beiden Jahre und beiden Sommer auch war. Also dürfen wir uns da viel leichter tun. Trotzdem werden wir wahrscheinlich nicht darum rumkommen, wie soll ich sagen, 2 oder 3G-Regeln einzuführen. Ich muss mich da natürlich an Dinge halten, was genau und so weiter. Weiß ich auch alles noch nicht, kriegen wir schon. Wie kann man mitmachen? Mr. Muffin Graph, da haben wir auch schon geredet. Ich klappere natürlich momentan zusammen, was das Ganze kostet. Die Tisch zum Mieten habe ich gefunden, da kostet einer einen 10er für 3 Tage. Du kannst da ungefähr selber ausrichten, wenn jede Person seinen eigenen Tisch hat, was das schon allein kostet. Das sind über 200 Tische. Ich habe auch schon eine Mail hingeschickt, ob sie überhaupt 200 haben. Und so weiter. Ist die schon klimatisiert, sonst drin tun sie so schon sauber zusammen. Da sind auf alle Fälle, kannst du das ganze obere Viertel ist alles aus Glas, kannst du alles aufmachen. Gibt es da keinen Staffelpreis, wenn man 200 Tische nimmt? Weiß ich nicht. Habe ich eine E-Mail heute hingeschrieben, ob es überhaupt so viel haben, ob es was günstiger gibt und so weiter und so fort. Aber da ich sowieso schon angekündigt habe, dass ein Ticket für sowas um die 50 € kosten wird, und das auch nicht zu viel ist, aber auch nicht zwäng ist, haben wir mir schon finanzielle Möglichkeiten zur Verfügung. Aber mir ist einfach wichtig, dass jeder nicht zu viel, aber auch nicht zu wenig Platz hat, dass das passt. Ich meine, das ist ein Land, wir haben auch alle nicht mehr 18, aber deswegen brauche ich keinen 2 Meter auf 1 Meter Tisch für meinen einen Monitor. Ich glaube, dass das schon in Ordnung ist. Ich werde das selber auch mal testen, auf einer Bierbing, das abkleben und schauen, wie viel Platz habe ich, ist das in Ordnung? Ja oder nein? Kann man da live zuschauen auch kommen? Nö. Kaffeemaschinen, ganz wichtig, hat Birgit gesagt. Der Kaffeemaschinen müssen wir uns dann vom Beck in der Stadt holen. So wär's das nicht genehmigt kriegen, da müssen noch ein paar Tische raus und Fluchtwege rein. Das ist dann auch nicht mein Problem, für das gibt es das ist der nächste Kostenpunkt. Nächster Kostenpunkt. Ich muss das mit einer Veranstaltungsfirma natürlich machen, die hier per Haftpflichtscheiß und so weiter Regeln kennen. Kannst das Spektakel für alle anderen streamen? Selbstverständlich werde ich von diesem... Also allein da haben die Leute in der Regel kein Internet, vor allem nicht in dem Ausmaß. Ich weiß nicht, was für Leitung verfügbar ist. Wenn die Leitung ausreicht, kann man das verteilen, dann haben wir alle Internet. Ansonsten hab nur ich und das Orga-Team natürlich Internet. Ich werde streamen, 24/7. Natürlich bin ich da nicht ständig vor der Kamera, sondern teilweise werde ich laufen und einfach in die Halle einfilmen. Und dann... Nächster Kostenpunkt Veranstaltungsfirma, nächster Kostenpunkt Security. Dann die Halle selber kostet natürlich auch was, gar nicht wenig. 200 Leute brauchen Strom. Das wäre wahrscheinlich der größte Kostenpunkt. Neben die Stühle und neben der Security und. Und dann läppert sie ziemlich schnell ziemlich viel Kohle zusammen. Ja. Das ist eigentlich alles, was ich bis jetzt weiß. Wo ist das nochmal? In Landau an der Isar in der Stadthalle. Die Versicherungen... Ich weiß nicht, ob ich extra Versicherungen dafür brauche, keine Ahnung. Das soll mir dann die Veranstaltungsfirma regeln. Vor allem auch, ob der Sitzplan so in Ordnung ist oder wo man Fluchtwege hin tun muss, wie auch immer. Und was wird gespielt, da haben wir uns auch noch nicht geeinigt. Es gibt natürlich nicht mehr viele Landspiele, aber
Es gibt Spiele mit Dedicated Server, zum Beispiel DayZ, was sehr gut in diese Community passt. Die kann man sehr cool vorstellen, wenn du mit 60, 80 Leuten auf einem Server bist und weißt, die haben alle im gleichen Raum und wir haben einen DayZ-Server. Wir spielen CSGO, wir spielen natürlich die alten Classics wie Warcraft 3, Custom Games, StarCraft 2, falls es geht, ich weiß nicht. Und alles, was uns bis dahin einfällt. Wenn alle Stricke reißen, machst du ein Wattturnier draußen. Nee. Schobermaxi Spendenaufruf. Nein, nix Spendenaufruf. Das wird selbstverständlich durch sämtliche Teilnehmer und dem Ticketpreis geregelt. Das ist kein Hallo, ich schau da mal vorbei. Da steht Security vorn. Genau darum. Da kommst du auch nur eine, wenn du einen PC dabei hast. Ich möchte nicht Leute, die sich eine Karten kaufen, bloß damit sie mich schnell 5 Minuten singen, dann fahren sie wieder und das ganze Wochenende ist ein leerer Platz da. Ja, vielleicht eventuell kann man sogar noch schauen, wenn wirklich nach einem Tag Plätze leer werden sollten, dass man die dann auf die Schnelle noch online verkauft und jemand kommt dann am Samstag noch und so weiter. Versicherung kosten Scheiß, maximal 100 Euro. Du, ich hab keine Ahnung, deswegen mag ich da auch noch nicht so viel dafür sagen. Ich kann allerdings sagen, wir kriegen da nicht die erwarteten 250 Leute aufwärts ein. Darum kann es durchaus passieren, dass die Karten oder vielleicht bestimmte Plätze, wo man mehr Platz hat oder was weiß ich, vielleicht 10, 20, 30 Euro mehr kosten, dass sie das halt einfach wieder refinanziert. Das ist alles. Sebastian Bewelander, ist eine Konsole okay? Nein, du kannst mit einer Konsole da nicht im Local Area bla bla umeinander mitspielen. Es wird ein Konsoleneck im Foyer geben. Es gibt da, wenn du jetzt den Planer so siehst, da herunten ist quasi da eine Tür, da direkt bei meinem Finger und dann geht es da außer in dem Bereich. Da ist ein Foyer, das ist ungefähr noch mal so groß wie diese Bühne und da werden wir auch, ist geplant, ja. Loungen aufstellen, 1, 2, 3 Fernseher. Ich werde das mit Leuten besprechen, die eine Konsole mitnehmen und bestimmte Spiele und Spiele mitnehmen. Und dann kommt man weg von seinem PC und kann sich dann mal in die Lounge einfläzen und ein bisschen Konsole spielen oder zuschauen oder was auch immer. Das Ganze ist natürlich selbstverständlich ab 18. Und es wird nichts geben mit Aufpasser oder irgendwelche, was weiß ich, das ist eine Erwachsenenveranstaltung, da geht es um einen Haufen Geld, rechnet einmal zusammen, was passiert, wenn 200 Leute und mehr, 220 Leute, einen Rechner für 1000 Euro da reinschleppen, wie viel Geld das da drin umeinander steht, da habe ich weder Bock, dass da Kinder umeinander rennen, die irgendeinen Scheiß machen. Dann gibt es Alkoholverbot, ist auch klar. Wenn den ersten, den ich sehe, der eine halbe in der Hand hat oder draußen, der muss sich zusaufen, kommt nicht mehr rein und wird rausgeworfen. Absolut rigoros. Ich möchte da zocken, ich möchte da auch was davon haben. Ja? Ich meine, natürlich werde ich da viel umeinander wuseln und so weiter und so fort. Ja. Aber ich möchte gerne auch selber spielen und da Spaß dabei haben. Deswegen mache ich es. Und nicht, dass ich Wochenende lang mit an der Nacht schießen gehen kann. Ist ein Laptop okay? Ein Laptop ist sogar gern gesehen, weil er nicht so viel Platz braucht. Laptop ist selbstverständlich in Ordnung. Aber wenn das soweit ist, werde ich euch eine sehr detaillierte Liste und einen sehr detaillierten Vortrag halten, wann das stattfindet, was kostet, was du mitnehmen musst, was wir mir zur Verfügung stellen, was wir spielen, von wann bis wann ihr kommt, wo ihr parken könnt, was das Parken kostet, was das Ticket kostet das Parken überhaupt was, vielleicht kann ich mit dem Bürgermeister ausdealen, dass wir an dem Wochenende umsonst parken dürfen. Es ist Luftlinie 30 Meter daneben eine Tiefgarage mit 300 Parkplätzen, das ist auch geregelt. Wir haben im Umkreis ohne Ende Restaurants und Dönerbuden und Zeig und Klump, wo man sich was zum Essen bestellen kann, holen kann, Massenbestellungen aufgeben kann. Ich werde mit Essenständen und Metzgereien schmatzen, die da was weiß ich nie, am Freitagnachmittag bis auf die Nacht eine Dönerbude hinstellen. Dann Leberkassemen hinstellen. In der Früh Weißwurstfrühstück kredenzen, wo man sich da holen kann, ja. Muss man natürlich zahlen, das ist auch klar. Also das ist im Ticketpreis ist die Verpflegung nicht mit drin. Was zum Trinken mitnehmen und so weiter und so fort. Kommt alles im Detail dann. Also im Prinzip im Kopf ist schon fertig, aber ich muss jetzt bei den verschiedenen Stellen anfangen, vor allem beim Kulturamt selber. Was für Tische, wie groß sind die, wie viele Stühle. Hat die Firma im Internet, die diese Tische, mit denen ich diesen Plan jetzt da gemacht habe, der größenverhältnismäßig einigermaßen passen soll, hat die überhaupt 200 Tische?
Hat die überhaupt 200 Tisch, weil dann brauche ich gar nicht anfangen. All solche Dinge vorher brauchen wir eigentlich gar nicht reden. Aber mir schaut es auch nicht, wenn ich das im Stream einmal kurz erzähle, so, weil es mir dann auch leichter macht, um das alles zum Umreißen, auf was ich überhaupt schauen muss. Kein Händelmackel zum Ticket dazu. Also so eine geile Idee, Birger, aber da hast du echt einen Haufen Arbeit gemacht, aber das machst für uns ja immer und ich glaube auch sehr gern. Saugeil. Herr Marco Kulzer, so viel Arbeit ist das nicht. Also Arbeit an sich. Die bauen mir das auf. Also da werde ich schon dafür sorgen, ich stelle nicht selber 200 Tische auf. Das ist übrigens auch bei dieser Firma automatisch mit dabei. Also die bringen das, bauen das auf, kommen wieder, bauen es ab und holen es. Kostet natürlich was. Es kostet alles was. Ich möchte mich daran nicht bereichern, aber der Ticketpreis orientiert sich halt nun mal daran, was die ganze Gaudi da kostet. Nicht mehr und nicht weniger. Und wenn dann am Ende des Tages ein bisschen was übrig bleibt, sage ich auch nicht nein als kleine Aufwandsentschädigung. Lesen wir mal Toni bitte schon wieder. Der Stütze Löwe, nein, was hat mich da gerade? Habe ich jetzt gerade Hallos gehabt im rechten Augenwinkel? Ich weiß nicht. Eine Mordsorganisation ist, ja, das schon. Aber das macht auch Spaß, ja. Ich habe ja auch Bock drauf. Essigesens, glaubst du, dass da wirklich so viele Leute kommen? Herr Essigesens, ich bin guter Dinge, dass wenn ich das im Stream ausrufe, dass 200 Plätze in einer Stunde ausverkauft sind. Ich garantiere es dir. Da bin ich sehr zuversichtlich, dass man also 200 Leute ist ja nix. Also, Entschuldigung. Der mal das wieder weg, weil es wurscht ist. Entschuldigung, aber soll jetzt nicht irgendwie arrogant oder abgehoben klingen, aber 200 Leute ist ja wohl ein Witz. So viel waren ja 2018 schon in der Comic-Con da. Ja gut, nicht 200, aber die Hälfte schon auch. Wieso kann ich nicht sagen, mach ich was falsch, Mr. Matteo Scaletta? Nein, machst du nicht, ich bin kein Twitch-Partner. Warum bin ich kein Twitch-Partner? Weil ich gleichzeitig, das sagst du jetzt da gleichzeitig auf YouTube streame, gehört auch mal wieder erzählt. Und dadurch gehe ich keinen Exklusivvertrag mit Twitch ein. Wenn du das unbedingt machen möchtest, kannst du das gern per YouTube-Mitgliedschaft da. Falls es ein Twitch Prime gewesen wäre, dann los sei. Niemand muss subben, niemand muss Mitglied werden. Dennoch natürlich danke. Nicht mehr Affiliate. Nein, ich darf kein Affiliate sein. Sobald ich den Vertrag mit Affiliate oder Partner mit Twitch eingehe, darf ich nirgendwo anders mehr streamen. Und das will ich nicht. Wer ist überhaupt dieser Lan und warum macht er so viele Partys? Wow, leck ist der Wit. Der Matthias sagt, so ein Scheiß! Ist nicht so tragisch. Du nicht obi, schenk dein Sub. Jetzt gehst irgendwo anders rein und schenkst deinem Sub irgendeinem kleinen Streamer. Do it. Gibt's dann einen 24-Stunden-Stream? Nein, da gibt's sogar wahrscheinlich einen 48-Stunden-Stream, der durchgehend laufen wird. Ich werde immer wieder mal auch davor sitzen. Ich werde immer wieder mal meine Spiele, wenn auch ihr mal spielt, streamen. Ansonsten, und dann gehe ich her, hab da eine Kamera, die auf mich zeigt, hab da eine Kamera, die in Talle schaut, schalt und dann läuft halt 24/7 einfach das Hallengeschehen. Da wird nicht recht viel passieren, das ist mir schon klar. Aber ich werde die Leute sagen, da ist Kamera, da ist der Chat, da könnt ihr es lesen und wenn es vorbeigeht, könnt ihr euch mit den Leuten unterhalten oder was weiß ich. Das einfach laufen lassen, dass man einfach zuschauen kann. Musik laufen lassen, whatever. So der erste Gedanke, ja. Und natürlich werde ich auch beim Kacken, selbstverständlich, weil wir kacken wir alle auf die Tische. Mikrowelle auch da. Es wäre eine sehr, sehr... Herr Scaletta, was tust du? Was? Nein! Das war nicht... Jetzt nimm deinen Sub und schenk mir irgendeinem kleinen Streamer. Do it. Matteo, dankeschön. Was soll ich jetzt sagen? Matteo hat's verstanden. Vielen herzlichen Dank. Muss nicht sein, Alter. Muss wirklich nicht sein. Oder hab's nur, was? Oder hab ich's nur verpasst? Was? Ich frage nur ungern, aber hast du mein Donut? Oh, Scheiße, nein. Ich hab mit Sicherheit mehr übersehen, Leute. Es tut mir unfassbar leid, aber ich war ein bisschen abgelenkt mit der Ding. Wir finden die da auf die Schnelle nochmal. Ich finde die nicht mehr. Mr. MRC findet die nicht mehr. Zirkt die Donation. Hört's auf jetzt! Kruzifixlein! Seriously! Anderes Thema. Christoph Eder, merci dir. Hab beim COD-Stream gesehen, du kennst ziemlich viel Zweiter Weltkrieg krochen. Gehst im Real Life auch schießen oder nur in-game? Auch jetzt sagst du schon wieder Österreicher. Sonst bist du gerne mal eigen bei uns in AT, grenznähe Passau, wenn du willst.
Hallo, am Dialekt erkenne ich schon wieder Österreicher, dann erkenne ich an einem zweistelligen Betrag schon wieder einen Österreicher. Nein, ich schieße nicht in echt. Ich darf gern mal, ja, aber irgendwie auch nicht. Ich habe irgendwie eigentlich sogar ziemlich krass was gegen Waffen in echt, weil es für fragwürdig halt, dass ganz normale Zivilisten sich eine Dinge daheim haben können. Vor allem bei in Österreich finde ich es krass. Ich gehe da aber auch kaum auf den Sack damit, genauso wie mir Waffennarrisch nicht auf den Sack gehen, ist mir einfach egal. Aber nö. Die Zweite Weltkriegskrachen, die kenne ich nur aus Spielen. Ja. Und so ganz markante Waffen wie ein M1 Garand und ein K98 und so weiter, die kennt man halt einfach irgendwie. Oder eben G42, G6, nicht der G36, G43 und. Das kriegt man halt einfach. Der Weibia schreibt, da hast du nicht sonderlich viel zu entscheiden, wenn auf der Land striktes Alkoholverbot herrscht. Auch jetzt so, wir möchten schon wieder saufen und glaubt's nicht. Was wird da schon wieder diskutiert? Also kann man es auch ein paar Tage komplett lassen. Oh, wird schon wieder gejammert, weil nicht gesoffen werden darf. Du sollst auf ein Land gehen zum Zocken und nicht zum Behindertsaufen. Außerdem wirst das mit Sicherheit nicht du entscheiden, ob du das saufst oder nicht. Ich hab jetzt nicht ganz gelesen, ja, korrigiert's mir und schaut über mein Haupt, wenn ich nicht morgen, was da geschrieben wird und ich bin da nicht richtig, aber ich glaube, ich bin richtig. Das wirst nicht du entscheiden, ob du da mit einem Rausch kommst oder nicht. Ausgesprochen. So arg ist auch das bei uns nicht, haben halt einen Haufen Jäger und Sportschützen. Ja, es gibt ja auch bei uns die Jäger und Sportschützen und die haben auch Waffen daheim. Aber bei euch ist das Waffengesetz schon ein bisschen lockerer als bei uns. Alter, was ist mit Frühstücksbier? Es gibt kein Bier. Wenn euer Leben einzig aus Bier besteht, soll jetzt vielleicht einmal das Nachdenken anfangen, Leute. Es gibt Jäger, Sportschützen und ein Selbstspiel. Wir sind nicht waffenfanatisch, Sponsor sind Fahrzeuge, oder nicht? Ihr verdammten Österreicher. Ist ja ganz ehrlich, wenn unser Land untergeht, kann ich vorher bei euch noch schnell Asyl beantragen. Ich mag bitte zu euch. Auch kein halbe, keine 2 halbe, kein Alkohol. Den ersten, den ich sehe, der nur nach Alkohol stinkt, der eine Bierfahne hat, eine Wodkafahne oder sonst irgendwie seltsam auffällt, fliegt gnadenlos raus und du kriegst dein Geld nicht mehr. Es ist die oberste Regel. Wer sauft, ist raus. So. Kaffee, Grüße, Bier im Übrigen. Du möchtest zocken, wir möchten irgendwas gewinnen. Also wer die 3 Tage nicht ohne halbe kann, sollte sich generell mal Gedanken machen. Herr Capricorn, stimme ich absolut zu. Herr Batman, bitte sag, hast du ein bisschen fehlinterpretiert die Aussage über PS, Waffen töten keine Menschen, Menschen töten Menschen. Dann ist, glaube ich, in einem Gespräch um ganz was anderes gegangen. Dann ignoriert es, was ich gesagt habe. Allerdings, oh Gott, jetzt triggerst du mich wieder. Du bist also nicht davon überzeugt, dass nur weil in die USA, ich weiß die Zahlen nicht, aber von 100 Leuten werden in die USA 80 erschossen. Bei uns in Deutschland von 100 Leuten vielleicht nicht mehr einer, glaube ich. Und du glaubst wirklich, das hat nichts damit zu tun, dass jeder zweite Trottel mit einer Waffe da hinten umeinander läuft, weil es dann nachgeworfen wird? Keine Argumente, Brudi. Keine. So. Und was trinken wir zum Weißwurstfrühstück? Das ist mir scheißegal. Nix. Ein Leitungswasser kennt's haben. Der Bürger hat mich aussekau. Warum? Weil ich stink. Verstehe ich nicht. Als Hobbybrauer muss trinken, wie es kommt. Das ist alles in Ordnung. Nicht nur die Amis haben generell einen Schaden. Ja, auch. Ist ja vollkommen wurscht. Wahnsinn, braucht man den Alk zu jedem Atemzug. Ich sauf seit 33 Jahren keinen Schluck und hab auch meinen Spaß. Wenn's saufen wollt, dann geht's in eine Bierzeit und nicht auf diese Ladenparty. Easy Entscheidung. Ist auch meine Entscheidung. Ist ganz einfach. Und eine Waffe feuert sich leider ab, wenn man sie hat. Das stimmt. Liegt eher an die Amis selber. Nein, tut's nicht. Wenn bei uns jeder zweite Trottel eine scheiß Knarre daheim hat, mehr als jeder zweite, dann daten bei uns genauso, dann tat's bei uns auf der Straße genauso zugehen wie bei den Idioten da hinten. Und da ist nicht der Mensch, da ist der Mensch und in Kombination mit der Waffe schuld. Wie gesagt, in den USA passiert das nicht mit den legalen registrierten Waffen. Na, nie. Natürlich nicht. Da sterben am Tag ungefähr 200 Leute durch Schusswaffen, die sind alle illegal. Alle. Geh her doch auf. Geh her doch auf. Dieser geile Versuch von Leuten, die wirklich glauben,
Ach, egal. Ignoriere es einfach. Ignoriere es, Birger, weil sie lernen es nicht. Sie wollen es nicht lernen. Und sie wollen es nicht lernen. Leute, Birger schaut so aber nur mit den Daisy-Stream so. Das tust! Und wir schleichen uns jetzt, es ist 10 nach 11. Also, Leute, es gibt noch keine konkreten Details zu dieser LAN-Party. Ich werde es zusammenwursteln und immer wieder mal reden wir im Stream drüber, ja, wenn es ein paar prekale Neuigkeiten gibt, die wirklich vielleicht einmal irgendwie konkret sind. Bis jetzt ist noch nicht einmal sicher, dass sie stattfindet. Weil ich eben nicht weiß, gibt es diese Tische in dieser ausreichenden Anzahl? Wie sind die Kosten wirklich? Wie wird das mit und so weiter und so fort. Wir einfach zu viele Detailfragen noch offen. Wenn ihr die habt, dann redet man nochmal. So, und jetzt ist er Ruhe. Wir haben heute ein ganzes Motiv geschafft. Nice! Wir werden das nächsten Mittwoch nochmal machen. Aber ich werde mir versuchen, das am Anfang ein bisschen weniger ausführlich zu erklären und einfach anfangen zu zeichnen. Vielleicht kriegen wir dann 2, 3 Motive fertig. Und nicht ganz so im Detail machen, wie wir das heute gemacht haben. In der Zwischenzeit schaffe ich vielleicht noch ein bisschen was. Das zeige ich euch dann natürlich. Und bis dahin sehen wir uns am Meta ohne Ende gemacht. Ja, brutal. Da ist heute ist wirklich was gegangen. Muss ich halt wieder Offstream regeln. Hilft ja eh nicht. Dann sehen wir uns am Montag. Und zwar mit dem fucking Landi. Wer ist dabei? Hand hoch. Ich bin dabei. Muss klar. So, und jetzt danke fürs Zuschauen. Jetzt schleichen wir uns ins Bett. Ich muss jetzt was... Ich hätte eigentlich die ganze Zeit was trinken können, gell? Na, fuck. Danke schön fürs Zuschauen. Danke an die ganzen Donations. Die ganzen Leute haben wahrscheinlich eh nicht mehr da, aber das ist mir egal. Vielen Dank an die ganzen neuen Mitgliedschaften. Vielen herzlichen Dank an die ganzen alten Mitgliedschaften. Vielen Dank an die Moderatoren Press Triple F, die sich diese Scheiße jetzt über 3,5 Stunden gegeben haben. Ich hoffe, Sie hatten einigermaßen Spaß. Ich hoffe, das Merch-Motiv oder das Jahreszusammenfassungsmotiv für dieses Jahr hat gut angefangen, glaube ich, bis jetzt. Und ich hoffe, ich kann das Level so halten und ich hoffe, euch taugt es dann. Und jetzt schleichen wir uns. Hauen Sie sich in die Falle hinein. Wir hören uns am Montag um 20 Uhr mit dem Landi 22, Alter. Ich kann es eigentlich noch fast gar nicht glauben, dass ich es wirklich über 2,5 Jahre ausgesessen habe, dass wir einen Landi spielen. Am Montag ist es wieder soweit. Und jetzt schleicht euch. Habe die. Oh, vielleicht komme ich spontan am Wochenende Call of Duty fertig spielen. Oder Battlefield.